Fuck's sake, for fuck's sake, so vielleicht is einer irgendwann emol alles e bingel besser, weil's einfach funktioniert, ohne dass ich irgendebbes tun muss, ich weiß net, geht da was, geht da nix, keine Ahnung. Brudi, keine Ahnung, Brudi, keine Ahnung, Brudi, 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 keine Ahnung, Brudi, keine Ahnung, Brudi, keine Ahnung. Ich hab ja festgestellt, also ich hab ja festgestellt, dass wenn ich so mach, ihr überhaupt nix mehr hörts. Weil ich einen super tollen Filter in meinem super tollen Mikrofon drin hab, den man Voice irgendwas Kabrubbeldiblubbel Activation nennt und der nur anspringt, wenn eine gewisse Lautstärke im Umkreis von Umkreis eingehalten wird. Erst dann aktiviert sich dieses sogenannte Mikrofon und dessen Ton. Darum ist folgender Ton, Moment. Nimmer so zum Hören, wie das ursprünglich einmal war. Und was mich e bissel stört in der Geschicht, das hat mir keiner gesagt. Das heißt, meine ganzen letzten 40 Auf-den-Sack-geh-Töne haben überhaupt keinen Sinn gehabt. So. Ja, das da, das hört sich ja auch nimmer. Naja, Habitr, Evans, der Birger, am Micker, 20 Uhr, beste Uhr. 20 Uhr, beste Uhr. Hab ich schon gehört. Fangen wir ganz klassisch an. Brudi, fangen wir ganz klassisch an. So, jetzt pass auf. Da hat sich der Chat eh schon wieder aufgehängt. Habe die Ehre an den Fio 88, an den Kammergruber, an den Volker Racho, an den Rucksack Sepp, an den Virgil, möge der Saft in dir sein. In dir, Mister Virgil. Vergelt's Gott für den Zwickel. Herr Rucksack Sepp, an den Mister Vaping Hobby, an den Dampfexpress, an den Herrn Schneider, an den Rucksack Sepp nochmal, an den Herrn Löffel, an den Camouflage, an den Manuel P-Mobile, an den Jay, an den Herrn Hartmann, an die Selnia, die wahrscheinlich aber Selina heißt. Aber egal. Dani, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier. Deppenhaufe. Sagen wir's einmal, wie es ist. Bringen wir mal die Tatsachen aufs Papier. Deppenhaufe. Ne? Okay. So, weiter geht's. Habe die Ehre an den Auto TV, an den Distrex, an den Herrn Zieselmeier, an den Immortal Let's Plays, der vom Time to Mine gelöscht wurde mit der Nachricht, schöne Grüße aus Österreich, Hashtag ist geldgeiler Fettsack. Geldgeiler Fettsack ist nicht ganz richtig, sondern geldgeiler Hurensohn! Herr Jodl, Dere, vergelt's Gott. Herr Kuff, Herr Drinker, Herr Baumgartner, Herr Ratscho, Herr Green, Herr, jetzt kann ich eh nix mehr lesen. Herr Freitag, der Mehrweg auf, der Herr Tischler, der Robby, der Simon, der Elias, die andere Selina, die 35. Wen haben wir da wieder? Herr Müller, der heute, was, wieder, was, wo? Ah, da, Moment, ich hab's genau, ich kann mir schon denken, was war, pass Obacht, wieder aus Straubing, da war der LKW-Sepp, mein ich, hä? Das, mein ich, war der Lastwagen-Sepp, der wieder irgendwo in Straubing umeinander, du wechselst ja wie ab, du hast quasi doch eigentlich dann ein sehr eintöniges. Aber, weiß ich nicht, ist LKW-Fahren, ist es nicht generell eigentlich sehr eintönig? Ist man da gut unterhalten? Wenn ich nicht grad stream. Hashtag arroganter Wichser. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Nimm her. Du, nimm her, du, nimm her. Was ist denn los mit dir? Bracy! Mister Bracy, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. So, ich weiß nicht, sollen wir heute 10 Minuten labern oder was 5? Ich hab mich so zusammenreißen müssen, dass ich gestern nicht einfach weiterspiel. Private, offstream. Weil halt. Nicht wahr? Hab ich dir, wo ist denn eigentlich der Stammtisch geblieben? ISSN eigentlich der Stammtisch geblieben? Das fällt dir jetzt ein, Alter. Stammtisch gibt's doch seit einem Jahr nicht mehr. Herr Zirkiwi, was ist denn los mit dir? Der Stammtisch gibt's schon seit einem Jahr nicht mehr. Ja, schon lang. Weil Freitag hab ich keine Zeit. Nein, ich bin so ehrlich, am Freitag hab ich keinen Bock. Ganz, ganz einfach, ich hab einfach keinen Bock. Fertig, aus, Amen! Fertig, aus, Amen! Ich hab keinen Bock! Was muss ich noch mehr trinken? Ah, hört's eigentlich im Hintergrund, hört's dieses hässliche Rauschen im Hintergrund? Ist der Ton in Ordnung? Ja, das hammer letztes Mal aa schun mal gehat. Ich mein, ich kann ja schun wieder keinen. Ja, stimmt übrigens. Der wichtigste Hashtag an diesem heutigen Abend ist übrigens Hashtag Beep Beep Motherfucker. Und zwar net Motherfucker, so wie man das ja normalerweise schreibt, sondern Motherfucker mit zwei K und D. Motherfucker. Servus Birger, hab's Spiel schon seit Samstag durch, ist ziemlich geil. Ja, Mister Aldi, da weiß ich net, Hashtag absolutely no life. Wann ist das Spiel gekommen? Am Freitag. Ja, Gratulation. Hast du richtig was davon gehat. Servus Birger, das hammer schun gelesen. Hallo, der Birger, alles klar, schreibt der Bas. Da, freilich ist alles klar. Herr Tischler, es wird so schön. Streamfreude. Hast dich aber mal ordentlichst ins Zeug gelegt, Mister Reimemonster. Merci für den Zwickel, Alter. Servus, wohn net allzu weit von dir weg. Anni, Schneiderbauerin. Was heißt das? Net so weit weg ist relativ. Weiß ich net, bist Nachbarin? Bist du Nachbarin? Dann sag ich ja, kann man lassen. Alles andere. Warum, was, warum geht's koi Bier? Warum gibt's koi Rechtschreibung? Weiß ich net. Heit koi Monster Product Placement. Nein, das hab ich schun weggesoffen. Wart, wart, da ist schun leer. Ja, ein bissel Norgel ist noch drin. Moment, Monster Product Placement. Schaut net aus wie ein Monster, gell? Ist aber tatsächlich eins. War irgendwie neu im Regal. Heißt Mango Loco, hab mir ich gedacht, ja, Pfeife mein Pfotzen. Ja, ist wahrscheinlich so, wie wenn ich ein Chemiekraftwerk saufen tät. Das heißt, die Simpsons, es wachsen mir dann so 40 Augen. Aber ist wurscht. Ja, schön! Servus, Ding, eine imaginäre Person und ich sind wieder am Schlüssel. Herr Hirschi, vergelt's Gott für den Euro und habe Tritt auf einen wunderschönen Abend. Tja, wie geht's heit weiter? Warum wird da die Donation schon wieder angezeigt? Der Mehrwegaffe, geldgeiler Hurensohn. Uhrensohn, hab ich gesagt. Net das, was du wieder meinst. Uhrensohn, Alter. Geldgeiler Uhrensohn. Ja? Ja, so einfach geht's net. Wie spielen wir heit weiter? Fucking Star Wars Jedi Fallen Order. So schaut's aus. Mit was wir uns ein bissel anstrengen müssen ist, ich darf net jedes Scheißeck erkunden, wo's irgendwas zum Holen gibt. Sonst wären wir nämlich dieses Jahr mit der Story nimmer fertig. Und ich hab keinen Bock, dass wir jetzt bis, weiß ich net, Mitte Dezember nur Star Wars spielen. Okay? Das ist mal das Erste. Wir müssen die Story vorantreiben, sofern das irgendwie möglich ist in dem Spiel. Wir haben ja bloß halbe 2 Stunden Zeit. Oder 1 Stunde und 50 Minuten. Was ist denn los mit dir? Mein Maker 4! Habe die Ehre, im Voll Bisco ab in den Chat, habe Tritt, Mister Mein Mike. Ich frage mich manchmal wirklich, was die, ich möcht gern alle Fragen, also alle Namen hinterfragen. Weil manchmal. Leon Rose! Vergelt's, wenn wir grad bei Namen hinterfragen. Merci für deinen Euro 49, Brudi. Küss dein Auge, jetzt hab ich meinen Chat schon wieder aufgehackst. So, wir schauen mal aus, wie weit wir haben letztes Mal, ich weiß eigentlich gar nicht mehr, wie weit das wir gekommen sind. Wir sind, glaub ich, irgendwie. Herr Pamminger, jetzt hört's net auf. Herr Pamminger, Herr Pamminger, Herr Pamminger, merci dir. So, für alle Neue, die zuschauen, erstmal Special Greets an alle Twitch-Zuschauer auch parallel. Da sieht man's so ein bissel, wenn der Chat net grad einfach nur hängt, weil es so zugeht, weil mein Programm dann immer abkackt. Keine Ahnung. Muss man vielleicht auch mal irgendwas Neues suchen. Aber es gibt nichts anderes wie scheiß Restream. Es gibt nichts anderes, wo's ein Chatprogramm gibt und alles, was dazugehört. Hey, ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Übrigens ist Special Merch fertig. Ist auf dem Weg zu mir nach Hause und wenn die einigermaßen ausschaut, dann zeig ich ihn euch nächste Woche wahrscheinlich. Ja, ansonsten, weißt du was, drauf geschissen auf 10 Minuten, wir däben jetzt einfach weiter. Was ist denn los mit Schön jetzt mal, Herr Frut! Das ist wirklich immer ein Phänomen, da wenn der Erste anfängt, dann kommen fünf hinten nach. Ich soll halt irgendjemanden anstellen, der jetzt mal einfach eine Mitgliedschaft macht, damit's 10 andere hinten nachzieht. Ha? Hashtag Geschäftsmann, Bitch! Späßle! Julian, Mister Fruit, ab in den Chat, habe Tritt, Mister Fruit! Was ist denn los mit dir? Ninja, Mister Fruit, habe Tritt im Vollbier Squad, bester Squad, alle anderen Squads sind Uhrensohn-Squads. Hab ich gehört. Ja, ich als der Anwalt sag, alle anderen Squads, Uhrensohn-Squads. Uhrensohn-Squads. Flo, nein! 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 Ich werd's ja in dem Leben nimmer schaffen, ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie es is, ich werd's in dem Leben aa nimmer schaffe. Sag ich dir, sag ich dir, wie es is. Bis dahin hab ich schon lang wieder die ersten fünf Folgen vergessen und dann von vorn schauen mag ich's net. Und ich weiß es aa net. Ich weiß es aa net. „Mein Bruder stinkt“, schreibt, dann hinterfrag ich meinen Namen. Ja, nö. So, zehn nach acht is, bevor wir jetzt zum Spielen, für alle, die nei han, wir treffen uns so in 10 Minuten so, bis mal jeder geschafft hat, dass er da is. Special Greets an über 700 Leute, die sowieso irgendwie jetzt mal da sind mittlerweile. Ja, irgendwann gewohnt man sich dann aa mehr dran, ich weiß es aa net. Geschäftsuhrensohn. Ja, Uhrensohn, Kinder. Birger ist ein geldgeiler Geschäftsuhrensohn. Jetzt geht's los, ich mag Star Wars zocken. So schaut's aus. Ich hab jetzt gar net lang umeinander drauf geschissen hier, umgeschaltet auf Zocken, los geht der Controller heit. Pass auf. Ha, er geht. Birger ist vorbereitet, ob du das glaubst oder net. Ob du das glaubst oder net, das ist mir total wurscht. Das ist mir wurscht. So, jetzt ist Ruhe. Ich will, oh, oh, Greenscreen kaputt, ich hab's genau gesehen. Ja. Ja, steht so ein Fuck you Greenscreen. Mit Neil Maxter. Oh, oh, oh. Der Mister Neil Maxter vermittelt den Eindruck, als wäre er ein Kenner des Helge Schneider. Da gibt's von mir eine Extratröt. Eigentlich sollt man mal in die Tröte gucken. Herr Neil Maxter, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, Alter. Und das andere ist wahrscheinlich der Kreuzbott oder der Krotzer. Zieh mal einen Grenz live im Stream an. Seit ungefähr 3 Wochen liegt da hinten ein Morphsuit, der grüner. Psst. Kommt irgendwann. Da hinten! Alter, was hat denn jetzt so gescheppert? Weiß ich nicht. Wir haben doch, hä, wir haben doch woanders hin müssen, ne? Wir haben doch woanders hin. Wir spielen jetzt! Jetzt ist Ruhe! So, Mister PD1, Bibidi Bib, Motherfucker, ist auch da. Wir müssen woanders hinfliegen. Wenn ich mich recht entsinne, wenn ich mich recht entsinne, müssen wir wieder an den Holotisch. Ich hab halt den ganzen Nachmittag Red Dead weitergespielt. Wohin, Kleiner? Da, und dann müssen wir da her. Wir werden uns strikt an die Haupt... Chill halt einmal. Du mit deiner Nummer. Ich kann die nicht aussprechen. Weil ich glaub, das, glaub ich, heißt aber im BD1 seiner Sprach. Alter, mir ist zu viel. Jetzt auf mit die Zähne, ja? Ruhe ist jetzt. Mag nix wissen von dir, aber trotzdem, vergelt's Gott, Brudi, küss dein Auge. So, wir reisen mal jetzt nach Zeffo. Ab nach Zeffo. Wissen Sie, so gut wie heute war ich als Pilot zuletzt auf der Weltraumakademie auf Lateron, wo ich Jahrgangsbester war. Ich wusste gar nicht, dass Lateron eine Akademie hat. Ja, die war neu. Damals. Ich kann doch währenddessen umeinander gehen. Sie sind wahrscheinlich nicht allzu oft in der Gegend. Worin wurden Sie ausgebildet? Alles. Jäger, Frachter, Kurzstrecke, Langstrecke, das volle Programm. Meine Loopings waren die wildesten von allen. Sie sind mit Frachtern Loopings geflogen? Naja, eher Kurven, mehr durfte ich ja nicht. Trotzdem war ich richtig gut. Sie hätten mich mal sehen sollen. Da, wenn du deine Augen zumachst und stellst dir vor, der Rick Sanchez redet, dann redet er sogar einer vom richtigen Thema, von irgendwelchen Scheiß, den er gelernt hat und sonst was. So, hingesessen. Da unten tobt ein heftiger Sturm. Vielleicht kein guter Zeitpunkt, um hier zu landen. Ja, da stimmt was nicht. Die schaut so seltsam aus. Warum schaut denn sie so seltsam aus? Wegen Friede im Auge des Sturms. Und ich sehe eine Ansiedlung genau in der Mitte. Dann müssen wir dorthin. Ja, verstanden. Weil der Stefan grad fragt, warst du nicht schon so weit? Jo, genau, bis da hin halt. Am Montag wollte man nimmer, also haben wir die Option gekriegt, zu dem Planeten zum Fliegen. Und heit fliegen wir hin. Sagen Sie dem Schraubenhaufen, ich kann seine Meinung jetzt nicht gebrauchen. Machen Sie sich keine Sorgen, es ist alles in Ordnung. Natürlich ist es das, nur etwas Herr Pohn! Piep, piep. Merci. Piep, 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 piep. Das Ding muss ich aber nicht selber fliegen, oder? Nein. Na! Okay, festhalten, festhalten, festhalten! Perfekte Landung. Greasy bringt's, Baby. Bei mir sind noch viel zu viele Störungen in der Kommunikation. Um das wieder hinzukriegen, brauche ich noch eine Minute. Das schaut komisch aus. Ich suche bis dahin nach Spuren von Cordova. Gut. Ich melde mich, sobald hier alles wieder funktioniert. Also, soweit ich das verstanden hab. Cal, hier drüben. Was, Cal, hier drüben? Gute Arbeit auf Bogano. Je mehr Infos wir über Cordova und die Zeffo sammeln, desto eher können wir das Imperium stürzen. Ich habe von alten Kulturen gehört, weiß aber nicht viel. Ich wusste nur, dass Cordova von den Zeffo besessen war. Er hielt ihre Lehren für bedeutsam. Auch mich haben die Geheimnisse unserer Galaxis fasziniert. Du solltest aufbrechen. Hier gibt's viel zu lernen. Viel Glück. Also, so, jetzt, wenn die emol fertig han mit ihre Dialoge, die irgendwie eine immersive Welt darstellen sollen, die ich ihnen aber net glaub, dann bin ich eigentlich ganz froh. So, wo müssen mer überhaupt hin? Ich hab doch keinen blassen Dunst, aber auf alle Fälle da rechts viere, links kemmer noch net. Los geht's! Wenn ich das richtig verstanden hab, müssen mer irgendwelche versteckten Rätsel von einem alten Jedi-Meister auskundschaften. Baufälliger Hangar. Was gibt's denn hier? Piep, piep, piep. Was machst du? Was ist los, Mister Scan? Ja, aber ich mag jetzt nix über Lagerkisten lesen. WTF, Brudi. Komm wieder her. Kiste, Kiste. Irgendwas Brauchbares? Neues Poncho-Material erhalten. Bravo. Ja, aufs Poncho-Material. Weil auf so einen Scheiß leg ich halt aber auch keinen Wert net, weißt? Sie öffnet sich nicht. Nein, das ist wieder so ein Abkürzungstür. Okay. Das heißt quasi, da herin kemmer net weiter, müssen mer aussehen. Da müssen mer aussehen. Beep, beep, Motherfucker. Beep, beep. Oh, da ist schon wieder irgend so ein komisches Viech. Das mag mich gewiss net. Oh, Lichtschwert-Action, net vergessen. Das ist ein bissel dumm. Boah, was dät denn der? Einen Sturmtruppler auseinanderreißen. Reißt's auseinander! Hashtag Vierteilung! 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 Ja, jetzt mach doch! Hallo? Was glaubt ihr, wie lang man das, dass man denen zwei jetzt zuschauen kann? Naja. Die sehen unfreundlich aus. Aufpassen, BD. Zerschnipselt! Oh, was kann man da? Da kann man scannen. Was ist das? Ja, damit wir was für die StarCraft, für die Star Wars Lore deren. Aufgepasst. Scazzo. Scazzo. Sto cazzo. Putto de merde. Blöd. Das waren jetzt vier Sprachen in einem und heißt so viel wie piep, piep, piep und heißt auf Deutsch so viel wie, ja, das passt schon. Verfügt über zwei Angriffe, beißt der Beute in die Ferse oder stürzt sich mit einem Sprung auf sie, der nicht geblockt werden kann. Allesfresser, die ihre Beute umzingeln, nachdem sie diese in die Enge getrieben haben. Ja, so super stark kann er net sein, weil sonst hätten sie nämlich den... Was ist mit dem? Oh, er scannt, er scannt. Piep, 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 Motherfucker! Piep, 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 piep. Was haben wir da? Oh, Kannst du mich hören? Oh, ein Sturmtruppler. Können in großer Zahl sehr effizient angreifen. Das halte ich für ein Gerücht. Ein Lichtschwert wirft Schüsse auf sie zurück. Ja, wow, das geht nur beim... Wären sie der Mantis gefolgt, hätten sie uns schon längst umzingelt. Hä? Suchen sie etwa nach den Gräbern? Hoffentlich nicht. Unser Funk geht wieder. Ich versuche jetzt, mich bei ihnen einzuklinken. Lichtschwert, Bitch! Weißt, was ich wieder vergessen hab? Dass ihr meine Lebensleisten seht. Wart, vielleicht kann ich mich da, wart einmal. Vielleicht kann ich mich da so ein bissel auf meine Lebensleisten aufsitzen. Moment. So. Ich sitz quasi da auf meiner Lebensleisten. Ist das in Ordnung? Ich weiß es auch nicht, das ist total bescheuert. Das dürfen wir nicht. Das dürfen wir nicht. Das dürfen wir nicht. Nein, nein, das ist nix. Das ist nix. Da bin ich schon wieder erschrocken. Aber das ist nicht so schlimm. Was ist denn da jetzt, glaub ich? Aber man kann doch irgendwie an der Wand laufen, oder? Nein, da geht's weiter. Wo geht's denn weiter? Da geht's weiter. Ja, vielleicht sollte man mal auf Karten schauen, keine Ahnung. Naja, da kann man irgendwie straight die Wand auflaufen oder da hintere, wo ich grad hintere lauf. Das schaut mir schon wieder nach so einer komischen Höhle, oder, wo ich eigentlich gar nix verloren hab. Da, warte, da hab ich gar nix verloren da drin. Da kommt jetzt bloß wieder irgendein, der böse Krötenmann oder irgend sowas und macht böse Sachen mit mir. Wo haben wir da? Sag mal, hab ich eigentlich ein Ziel oder irgend sowas? Ich hab doch da nicht einmal, ich seh doch da nicht einmal, ich weiß doch nicht einmal, wo ich hin muss. Ich weiß doch gar nicht, was ich tun muss. Naja, drauf geschissen. Drauf geschissen, Kinder. Oh, da haben wir was gefunden. Ein Echo haben wir gefunden. Baby weint. Eine Mutter hat mit diesem Stoff ihr Kind warm gehalten. Sie waren auf der Flucht. Okay. Ich weiß nicht, was ich mit der Information soll, aber okay. Ah, mach halt a Licht do rein, ich seh. Ich seh ja nix. Kann ma eigentlich springen, währenddessen ma das Lichtschwert halt? Ja. Okay. Was auch immer mir do deren, wo auch immer mir do sind. Alles, was ich weiß, ist, mir sind auf Zeffo. Sieh, da haben wir wieder irgendwas gefunden. Was ist das Zeug? Das interessiert mich nicht. Ich bin schwach. Und zwar. Oh! Hey, kannst du mehr tragen? Oh! BD. Nice! Das ist ja quasi jetzt, hab ich jetzt drei Aufladungen zum... Ha! Nice! Nice! So, wir kommen jetzt da wieder runter. Ich muss jetzt den ganzen Scheißweg wieder zurück, seh ich das richtig? Naja. Hat sich rentiert. Sag ich dir, aber es ist Estus und Healing-Aufladungen ist in fucking Dark Souls ebenfalls das Wichtigste überhaupt. Scheiße, wie kommt man da wieder da schon wieder zurück, wie ich mir das vorstell? Ich kann doch gar nichts sehen. Da haben wir aber nicht herkommen, oder? Haben wir da herkommen? Da haben wir gar nicht herkommen. Hey, das hat schon was Geiles, diese Abzweigungen, wo man ein bissel so rumforschen kann und so. Aber ich möchte der Hauptstory folgen und ich weiß nicht, wo ich hin muss und ich weiß nicht, was ich tun muss. Da auf, jawohl. So, kommen jetzt da bald einmal ein paar Sturmtruppler, die wo jetzt, ja, ein bissel parkouren, ein bissel parkouren, ein bissel parkouren. Parkouren, nicht das, was ihr denkt. Schneller, schneller, haben wir da. Oh, oh, oh. Piu, piu, piu. Ja, dass der Stormtrooper da oben auf den ersten Schuss das Ratzenviech trifft, halt ich für das größte Gerücht, das ich jemals gehört hab. Ah! Abstand halten und schießen! Easy! Easy! Du drückst einfach viermal auf L1, brauchst du damit zuhauen, die bringen sich alle selber um, die Idioten. Hashtag Stormtrooper, beste Leben, Alter. Beste Leben. Kann ich da raufspringen? Ja, kann ich. Da hab ich doch schon wieder was entdeckt. Ja, meine Nase riecht ja das. Weißt, meine Nase riecht ja das. Was war da drin? Neuen Sender erhalten. Ja, da haben wir wieder was gefunden, was kein Mensch nicht braucht. So, weiter geht's. Weiter geht's. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen, aber das werden wir dann schon sehen. Bisschen auf Karten luren. Nein, wir haben schon alles entdeckt, was wir entdecken können. Oh! Warnung! Imperiale Ausgrabung! Dieser Bereich ist gesperrt. Imperialer Code 94364. Kein Verkauf oder Handel. 94364. 94364, falls jetzt da irgend so ein Zahlencode-Blödsinn kommt. Ja, gut ausschauen tut's schon. Da kannst du sagen, was du magst, gell? Gut ausschauen tut's schon. Haut mich jetzt nicht total vom Hocker, aber ausschauen tut's gut. Kann man da aufkraxeln? Kraxeln mach ich! Ich wollt doch bloß kraxeln. Okay, okay. Hab ich schon. Ja. Es ist der Jedi. Ja, okay, wir können gar nicht verlieren. Ich tu euch alle weg. Ich tu euch alle weg, da kenn ich nix. Ich mein, da kann man doch mit Sicherheit irgendwie. So, schau hin. Hackstock! Bissel Geld für die Halbe. Sag ich, merci dir, Alter. Merci dir, Alter. Komm schon, auf ihn! Du kannst dich nicht ewig verstecken. Wir gewinnen. Wie konntest du sie alle erledigen? Hey, da geht aber also. Den hab ich nicht kommen sehen. Wie, du, ich seh dich? Wo denn? Wer sieht mich? Ach, da bist. Was ist denn der für ein peinlicher? Erst einmal lesen, wer er überhaupt ist. Taktischer Leitfaden aktualisiert. Scout-Truppler. Kann einige Angriffe mit Lichtschwertern blocken, hält aber nicht allzu lange stand. Im Einzelkampf leicht zu besiegen, aber in Gruppen gefährlich. Ja, des kann ma sogar von, weiß ich net, von Ameisen behaupten, dass die in Gruppen gefährlich sin. Wenn 1,8 Quintrilliarden Ameisen di angreifen, dann hast a Problem. Alter, wer soll denn des alles lesen? Herr Tischler, vergelt's Gott, derjenige, der dahinter ist, auch vergelt's Gott. Tritt Birger, leeres Tischler-Squad, beziehungsweise Tischler 2. Ich weiß net, wer des war, aber merci an euch beide. Dann müssen wir scannen. Piepidi piep, Motherfucker. Piepidi piep, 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 piepidi piep, piep. Das sind alles Lügen. Das Imperium wollte nur das Land. Oh, da müssen wir nachlesen, müssen wir nachlesen. Räumungsbefehl. Alle Zivilisten haben sich umgehend, umgehend, wichtig, umgehend Umsiedlung einzufinden. Plünderer werden erschossen. Gemäß imperialem Code bla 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 gilt: kein Verkauf oder Handel ohne entsprechende Autorisierung und ausdrückliche Genehmigung. Diese Liegenschaft und ihre Besitztümer stehen ab sofort unter dem Schutz des Galaktischen Imperiums. Dö, dö, dö. Ich bin so gespannt, ob ma en Vader mal sehen. Und wer übrigens spoilert, Anweisung an die Mods, wer ernsthaft die Spoiler außerhaut, keine Verwarnung, Instant Ban, Lifetime. Danke. Ich hab halt auch schon jemanden ausgepflanzt. So, wo müssen wir denn hin? BD8, BD8, BD1, ne, BB irgendwas, Bibidi Bib, Motherfucker, sag mal, wo wir hin müssen. Schauen wir einfach nach. Schauen wir einfach nach. Aus ist, da geht's ja überall umeinander. Links geht's auf alle Fälle weiter und da gradaus, wenn wir drüber balancieren, geht's auch weiter. Wo gehen wir zuerst rein? Alter, erschreck mich nicht. Hör mal auf! Du, kannst dich spielen rechts umschieren, da war halt nix, was wichtig war. Das stimmt eigentlich. Warte mal. Was ist mit der Dern? Pass auf, da machen wir jetzt so. Mini-Birger, wieder ein größerer Birger. Yay. So. Und dann. Ist besser so, oder? Das ist besser so. Ist zwar der Gustl, Hashtag Gustl, ist zwar dann spiegelverkehrt, aber egal. Oder? Das ist besser so. Ist das in Ordnung so? Dann lassen wir dabei so. Schaut so aus, als tät ich aus dem Bildschirm ausschauen, aber das ist ja wurscht. Das ist ja wurscht. So, wo haben wir? Weiß ich nicht. Ich tät jetzt sagen, da haben mit Sicherheit noch ein paar Sturm. Alter, jetzt chill mal deine Kniescheiben da oben. Bleib zurück, ich schaff das. Ja, ja, ich schaff das. Okay, du bist Ich treffe ihn nicht. Du bist ein wenig ein Zagerner, aber da block ich im richtigen Moment und dann bist du fort vom Fenster, verstehst? Was war? Ein Scan. Scout, Truppler, Kommandant. Wenn mich nicht alles täuscht, dann ist es das Ziel. Scheiße, jetzt hab ich nimmer rechtzeitig auf Start gedruckt. Nee, das Ziel, dann ist das diese orange Schulterdings, das ist also Offiziersabzeichen bei den Sturmseppen. Wenn ich mich nicht täusche. Jetzt bin ich fast da runtergefallen. Wo geht's da hin? Da geht's nirgendwo hin. Schauen wir mal. Da hinten kommen wir nicht weiter. Dann gehen wir gradaus weiter. Wir können die Stormtrooper da heraus nicht leben lassen. Das können wir nicht machen. Das können wir nicht machen. Kann man die eigentlich von hinten irgendwie? Der Jedi ist hier. Ich kann dich ausschalten, kein Problem. Da muss ich nicht mehr aufpassen, wenn sie auf mich. Kruzifix. Ja, du weißt, der Sturmtruppler, der auf mich schießt, der kann gar nix. Aber wenn ich kurz einmal nicht auf Einhalten druck, dann fahr ich sofort runter. Gefällt mir nicht. So, nochmal von vorn. Nochmal von vorn. Ich hab zwar keine Ahnung, was da hinten gibt. Ha, Kinder, ich hab's schon gesehen, wir werden nicht fertig mit dem Spiel, ist mir egal. Ich möchte erforschen! Ich bin Forscher jetzt! So, wunderschön, wunderschön. Wo geht's da hin? Da geht's doch auch irgendwo hin, das seh ich. Das seh ich. Kinder, das seh ich, dass man da irgendwie umkommt, da gibt's was Tolles. Sag ich dir, wie's ist. Da kommt man nicht zur Gaudi so hin. Kommt man da um? Kann ich nicht, kann ich nicht sagen. Ja, noch fahr ich da ins Wasser, aber bin ich hin. Bin ich wieder hin? Ja, das riskieren wir jetzt nicht. Ich mag so viel Zeit verkacken, mag ich dann auch nicht. Drauf geschissen. Laufen wir da weiter. Da geht's auch weiter. Das klang für uns. So, ein bisschen. Darf ich offen sprechen? Nur Augen nach oben. Okay. Feuer! Du machst mir keine Angst. Aua! Da gibt er mir einfach eine. Da gibt er mir einfach eine. Ha, schau dir her, Mann. Ich krieg dich! Ich wusste, das war keine gute. Des macht so a, weiß ich aa net, des macht so a, oh, do oben is a Speicherplatz. Speicherplatz is gut. Speicherplatz is gut. Wenn mich net alles täuscht, hammer mir ja aa an Skillpunkt kriegt. Und do is schon wieder so e Höhle, do wo mir irgendwas lernen kennen. Hä? Wo mir irgendetwas lernen können. Was tun mir überhaupt? Hab ich eigentlich irgendeine Aufgabe? Hab ich irgendeine Aufgabe? Ich weiß es nicht. Kann das mal jemand in den Chat reinschreiben, bitte? Hab ich irgendeine Aufgabe, von der ich nichts weiß? Ich weiß es nicht. Hallo? Hilfe! Ah, ich hab auf alle Fälle en Fähigkeitenpunkt. So. In den Überleben-Tree rechts kennen mir nix mehr eini tun. Wie wird dann das freigeschaltet? Wahrscheinlich mit fortschreitender, weiß das schon. So, wir haben übrigens auch einen, entfesselt einen mächtigen Angriff, der für schwächere Gegner tödlich ist. Y. Okay. Cal sprintet nach vorne und attackiert sein Ziel. Springe während des Sprints, um einen Salto über das Ziel zu machen. Ah, na, na, na. Was hammer da? Was is das da? Machtabstimmung. Cals maximale Macht erhöht sich. Braucht aa kein Mensch. Ja, gibst mir doch mal e Sprintattacke. Sprintattacke is gut, die nimm ich. Sprintattacke nimm ich. Ja, du sollst nach veralteten beziehungsweise verlorenen Gräbern suchen. Okay, also das is aa mei Aufgab ohne Questmarker. Ohne dass ich wirklich weiß, wo ich so richtig hin muss. Mister King Cobra, herzlichen Dank. Mir ruhen uns jetzt da mehr aus, obwohl mir's eigentlich gar net müssen. Für alle die, die beim, das hab ich beim letzten Mal aa noch net ganz checkt gehabt, aber jetzt hab ich's checkt. Ja, man sieht's jetzt da net. Hoppala. Man sieht's jetzt da natürlich net. Aber wenn mir nach verlorenen Gräbern suchen müssen. Steht da irgendwo Basisangriff, Einstellungen, Fähigkeiten oder steht da nirgendswo irgendwie, keine Ahnung, tu das oder so? Oder so e Art Logbuch, aber is ja wurscht. Wenn mir Gräber suchen sollen, dann glaub ich, hammer da ganz richtig, da is schön finster. Oh, jetzt ruckelt's ein wenig, warum auch immer. Weiß ich nicht, was ich mir dann für en PC kaufen muss, dass das Spiel einmal nicht ruckelt. Ich weiß nicht, was ich mir dann kaufen muss, wenn das nicht gelangt. Wieso kann eigentlich der BD-1 kein Licht machen? Bibidi bip, Motherfucker, bibidi bip, ab in den Chat, bibidi bip, Motherfucker. Okay. Ah, da hammer schon was gefunden, hammer schon was gefunden. Also besonders herausragend, oh, da geht ein Licht da. Und jetzt kaputt. Wieso is da ein Licht? Hä? Wieso, weil sich das jetzt dreht, kommt ein Licht rein, oder was hat denn das für en Sinn? Ja, das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht, das hinterfragen wir mal lieber nicht. Ah, das schaut mir aber schwer nach einer Abkürzung aus. Wollen wir jetzt rauskommen? Schau hin. Da schau hin. Wer ist da schon wieder? Herr Dampfi! Ah, oh, ich muss, wart. Klettere irgendwo rum und entdecke alte Gräber. Fehlt nur noch, dass der Kerl en Atombusen hat. Ja? Ich wollt eigentlich was ausprobieren und zwar. Da is Draht aus ihrem Loch rausgekommen als. Was hat er denn jetzt für Gichtlanfälle gehabt? Alter, jetzt chill einmal. Ah ja. Gibt's eigentlich Fallschaden im Schwo? Holy shit, was bist denn du? Was is das? Was is das? Hab ich so en Goaßbock erschlagen? Flick! Achtung, aufgepasst für die Star Wars Lore. Fetischisten, die definitiv im Chat vorhanden sind, ich weiß es. Werden sie provoziert, können Flicks aufgrund ihrer schlechten Augen den Kurs nur bedingt ändern und zerschmettern häufig an Felsen, wenn sie angreifen. Flick haben auf Gebirgspässen dank ihrer Hufe einen sicheren Stand und werden von den starken Winden auf Zeffo nicht beeinträchtigt. Ja. Evolution at its finest. Du bist blind wie ein Stein, aber rennst irgendwo in die Berg umeinander. Very nice. The logic is real. Seems legit. So. Oh, was haben wir da? Neues Ziel zur Holokarte hinzugefügt. Boah, lecker, wie viel? 41 Millionen Sturmtruppler, was soll da? Neues Ziel. Ah, da hammer schon was gefunden, schau hi. Da müssen mer umme, da müssen mer umme, hammer schon was gefunden. Da, schau hi. Oh, ich hab Hunger. Ich glaube, ich bin So, jetzt gibt's Action! Alter, der da oben, Raketenwerfer, oder was war denn das jetzt? Alter, chill einmal. Nur du und ich, Abschaum. Weich aus, so viel du willst. Ich versuch's weiter. Was tu ich mit dem? Alter, der schießt mit dem Raketenwerfer auf mich! Stop this. Get some help. Ich bin ein Blasensprenger. Wer immer da mit dem Geld schmeißt. Der Toni! Wullibub Kartoffelsupp! Ja, müssen wir. Oh shit, fuck. Achso, ich hab gemeint, das. Ah! Okay, das war nix. What the fr. Okay, die Speicherpunkte sind bei weitem nicht so unfair wie in Dark Souls, weil in Dark Souls hättest jetzt vom letzten Speicherpunkt wärst losgelaufen. So viel dazu. So, noch mehr Runden. Springi, springi. Ja, ja, hab ich schon gespannt, dass du nicht abbrichst. Alles gut. Alles gut. Gelangt überall hin. Brudi, gelangt überall hin. So, jetzt könnt ihr mal. Ah ja, da ist ein Speicherpunkt oben, den ich wahrscheinlich nicht gesehen hab. Wie kommt man da hin? Wie kommt man da hin? Wie kommt man da hin? Ja, jetzt wahrscheinlich gar nicht mehr. Ja, ganz tolle Sache. Ganz tolle Sache, Speicherpunkt übersehen. Birger, du Kacknoob. Birger, du gottverdammter Kacknoob. Oh, oh. Der Jedi ist hier. Ja, ich blocke auf der falschen Seite. Er schießt ihn. Trefft ihn endlich. Ich ziele. Hab's verstanden. Passt auf euch auf. Jetzt bist du oder ich, Jedi. Ich tu euch alle weg. Ich tu euch alle weg. Servus. Weil da unten schießt auch noch einer her. Ah! Scheiße! Fuck! Kurven nicht gekriegt! Da müssen wir um mich! Holy moly! Ja, und ein bissel schwingen. Zero deaths. Zero! Ihr habt's nix gesehen. Nichts habt ihr gesehen. Kein Ton mehr. Kann man da vielleicht irgendwo aufspringen oder so? Ah, nee. Schwing! In der Mitte auseinandergesäbelt, Kinder. Holt ihn euch, er ist verwundet. Immer drauf! Mein Problem ist, dass ich jetzt dann gleich stirb. Wenn mir die noch lang mit einem Scheiß da treffen. In Ordnung. Ich mach dich fertig. Ich dachte, du bist ein Jedi-Ritter. Ich bin ein Jedi-Ritter. Dein Mamm ist ein Jedi-Ritter. Du bist ja noch schlechter als ich in dem Spiel, Mister Aldi. Schmarzhaum. Kann man nicht einen Doppelsprung machen? Nicht, dass ich wüsste. So, jetzt ist die Frage, von wo ich da nochmal anfangen muss. Von wo haben wir gekommen? Ist das dein Ernst, Mann? Okay, es ist doch so unfair wie Dark Souls. Und das Ganze nochmal. Ja, da freu ich mich aber. Ja, da freu ich mich aber. Wunderschön. Wunderschön, weil wir haben ja alle Zeit der Welt, Brudi. Alle Zeit der Welt haben wir. Alle Zeit der Welt. Wir haben alle Zeit der Welt. Alle Zeit der Welt, Brudi. Du, du, du. Ja, da haben wir das Licht eingeschaltet. Ist das? Oh, fix, Halleluja, muss ich wirklich den ganzen Scheißweg nochmal machen? Alles aber nicht nett. Halt dein Maul, Ratz. Halt dei Maul, Rotz! Ja, steh halt vielleicht auf. Du musst nur zu dem einen Speicherpunkt. Ja, das hab ich mir schon gedacht, dass ich mir den vielleicht jetzt holen soll, anstatt dass ich da irgendwo umeinander gichtel. Da, nochmal. Machen wir im Schnelldurchlauf, haben wir Pro-Gamer. Ah, da kommt jetzt das komische Chernobyl-Viech da. Lol. Lol. Ja, komm vorher da um, ja. Möchtest mich du verarschen? Etwas Hilfe vielleicht, BD1. Vorrücken, los! Vernichtet ihn! Du solltest vor dieser Staffel fliehen. Jedi getroffen. Möchtest mich du verarschen? Mach mich ja nicht grantig, Specht. Was soll's? Wusa, Birger. Wusa. Wusa. Spei, du bist schneller deinstalliert, wie du schauen kannst. Maul halten, Maul halten, Maul halten. Wenn jetzt nochmal so was passiert, oh Gott, haben wir dann schnell fertig. Oh Gott, haben wir dann schnell fertig mit dir, Mister Star Wars Sepp. Ganz ehrlich, das mit dem Raketenwerfer. Ja, genau. Wahrscheinlich, du Mistratz! Schneller! Schnell. Oh! Lauf her! Ja, warum nicht gleich so? Spackenviech! Spackenviech! So. Die Stell ist aber lächerlich. Feind nähert sich. Du kannst uns nicht alle besiegen. Okay. Steht nicht einfach rum! Macht irgendwas! Gleich nochmal! Kruzifix, du Hurensohn! Freilich schießt du auf 1 Meter mit mir auf. Mit dem Raketenwerfer auf mich! Hat dir nur leider nix gebracht, du Oberspackenviech! So, jetzt müssen wir noch mal ganz kurz schauen. Noch mal ganz kurz schauen, wo dieser Speicherpunkt ist. Eine Plattform, zwei Plattformen weiter und wir kommen dann da hin, wahrscheinlich, wenn wir die so stoppen. Wenn wir die so stoppen, dass die nach oben zeigt. Und dann ist da rechts eine Abkürzung. Mei oh mei. Birger, Birger, Birger. So, wie kommen wir jetzt da auf? Ha! Bitch! Bitch! Easy! Easy! Ja, man muss aber kurz 2 Sekunden sein Maul halten und vielleicht einmal kurz aufpassen, was man tut im Spiel. Dann schafft man's vielleicht aber auch. So, Fähigkeitenbaum, wir haben schon wieder einen Fähigkeitenpunkt. Also der Charge mit dem Lichtschwert drauf zustürmen, der ist sehr nützlich. Sehr nützlich. Was ist das? Sprunghieb. Zwei Fähigkeitenpunkte. Nutzt Macht. Cal kann nach einem Überkopfhieb einen weiteren mächtigen Angriff ausführen. Ja gut, wollen wir's einmal nicht übertreiben, weil mit irgend so Kombos bin ich noch maßlos überfordert. Greift Cal nach einem schnellen Ausweichmanöver an, führt er eine schnelle Trittattacke aus. Okay. Greift Cal aus einem Sprint heraus an, kann er einen speziellen Lichtschwertangriff ausführen. Okay, des wer ich efter dor. Des wer ich definitiv efter dor, den haue mer ei. Den haue mer ei, den nimm ich. Den nimm ich, den nemm mer. Einige. Zockst du eigentlich aa so was wie Heroes of the Storm? Die Frage is, zockt irgendjemand noch Heroes of the Storm? Ja, hab ich mol, hab ich mol. Aber ich klang so was wie League of Legends oder Dota sowieso net, klang ich nimmer an. Wer hat des gefragt? Der Hirti 22. So, ausgeruht hammer uns aa. Und wenn mich net alles täuscht, kann ma da eine Abkürzung freischalten, wenn ich des richtig gesehen hab. Kann ma da schon irgendwo hin? Nö, dann müssen mer jetzt da oben irgendwie. Wart einmal. Leg den Zahn zu, BD1. Leg den Zahn zu, BD1. Motherfucker. So. Weißt, only a Stormtrooper. Aus 1 Meter. Was is des? Das muss einer der Zeffo sein. Zeffo. Wir sind auf der richtigen Spur, was? Ja. Also sind wir auf alle Fälle auf dem richtigen Weg. Feind nähert sich. Feind. Ja, Kruzifix, wenn ich grad auf Karten schau! Du Arschloch! Ah! Gehen wir rein. Nicht der Einzige, der hier kämpft. Ich habe eine Lücke. Feuert auf den Feind! Leistet Unterstützungsfeuer! Ja, alles klar. Ich brauch. Bin echt verletzt. Maul halten, Sturmtruppler! Ich wollt sagen, only a Sturmtruppler! Was hammer jetzt da? Ja, das ist die Abkürzung zu dem anderen Ding. Ja, okay. Okay. Only a Sturmtruppler schießt mit dem Raketenwerfer von 1 Meter Entfernung auf dich. Und mich wundert's, dass er trifft. So, was hammer jetzt da? Oh, wieder rutschen. Ah ja, da hammer vorher, hab schon verstanden. Ja, ja, bis ihr schießt, so weit geht die Welt unter, Alter. Bis ihr schießt, so weit geht die Welt unter. Ja, Wahnsinn, das ist ein Wahnsinn. Schneller, schneller, schneller. So, Rad aufschlitzen. Auseinandergeschnipselt. Ah ja, das war jetzt die markante, bekannte. Er haut ab! Ich glaube, ich bin fertig. Bringt er uns jetzt alle um? Ich krieg ihn nicht. Ja, geht doch. Ja, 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 gar nicht lang umeinander, gar nicht lang umeinander. Da tun wir gar nicht lang umeinander. Oh, da hat der BD hat was gefunden. Piep, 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 Motherfucker. Ich kann's nicht verschieben. Ja, das ist wahrscheinlich so ein, da brauchen wir so einen Machtstoß, so, pff, dann kann man die Wänd wahrscheinlich eidreschen, nehme ich an. Und den werden wir jetzt wahrscheinlich da irgendwo lernen. Nehme ich auch an. Was hammer da? Was hammer da? Speicherpunkt, den nehmen wir. Den nehmen wir. Müssen wir uns schon ausruhen? Ich glaub's nicht. Ja, hammer schon ein bissel was geschafft. Da hammer schon ein Stückel hinter uns gebracht. Wunderschön. Fähigkeitenpunkt hammer noch nicht, aber wir haben den Punkt einmal freigeschaltet. Langt das eigentlich oder muss ich mich da ausruhen? Muss ich da auf Ausruhen gehen oder reicht es, wenn ich da einfach so hingehe? Weiß ich nicht. So, wo müssen wir überhaupt hin? Wir können jetzt da rechts lang und gradaus lang. Also, das ist für große Karten, gell? Da brauchen wir mal nicht diskutieren. Ja, reden wir gradaus weiter. Gradaus weiter, was gibt's da oben? Was wird jetzt? Alter! Chill einmal! Los mit dir! Bist du sicher, dass du ein Jedi bist? Bist du sicher, dass du ein Jedi bist? Halt doch dein Maul! Scannen! Schwerer Angriffstruppler. Abgeschirmte schwere Langstreckenwaffe mit hoher Feuerrate, die zahlreiche Treffer einstecken kann. Also ich kann mir durchaus vorstellen, dass es ziemlich, ziemlich, ziemlich unangenehm wird, wenn so ein Typ hinten irgendwo steht und die vorn fünf Leit angreifen. Dann langsam, lange Ladezeit vor dem Schuss und lange Abklingzeit nach dem Angriff. Eröffnet Angriffsmöglichkeiten. Okay. Schluck trinken. Okay, nice to know. Nice to know. Das heißt nix Guts. Die Musik heißt nix Guts und die offene Fläche da heißt auch nix Guts. Moment, Moment. Du kommst hier nicht lebend raus, Jedi. Ach, komm, Alter. Deine Abwehr ist ziemlich gut. Ah, was dust jetzt, wenn ich mich da unten unihäng? Arschloch. Weich aus, so viel du willst. Ich versuch's weiter. Wollt eigentlich, wieso, also wenn ich auf Y druck und ich hab kein Lichtschwert heraus, dann geht's net. Dann macht er keinen Charge net. Bevor wir wieder runnergehen, schauen wir erst mal, was da herum so gibt. Was gibt's denn jetzt da unten? Weiß ich net. Weiß ich net, wir werden sehen. Hange, hange, hange. Hange, hange. Was, bevor ich mich da irgendwo noch umeinander schwing? Kann ich da net irgendwo hin? Okay, da alles, was passiert ist, muss, dass es schlecht wird. Surfin' USA! Oh, leck, Alter, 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 chill mal. Chill mal. Wo haben wir jetzt wieder? Ein Feind unter uns. Ey, du Arschloch mit deinem. Arschlochviech! Was war denn das jetzt wieder? Jetzt gegen den Typen. Raketenwerfer-Truppler. Raketentruppler. Keine Ahnung, wie hab ich's net ahnen können? Mit der Macht kannst du Projektile beeinflussen und ablenken. Das, glaub ich, haben wir vorher schon mal kurz probiert, wenn die Raketen kommen ist, kann man die stehen lassen. Das ist geil gemacht. Truppler laden nach dem Feuern nach. Ach, fuck! Also ohne Scheiß, was? Truppler laden nach dem Feuern nach. Nutze diese Zeit, um den Abstand zu verringern und anzugreifen. Wow! Brudi, diese Tipps! Fucking overwhelming! Oh, da ist eine Abkürzung. Das, mein ich, hab ich übersehen, hä? Das, mein ich, hab ich übersehen. Moment, die müssen wir mitnehmen. Wir haben ja übrigens nämlich auch nur noch ein Stimpack und das ist ein bissel wenig. Das ist ein bissel wenig. Das ist ein bissel wenig. Nice! Da gehen wir jetzt her. Dann dun wir mal rasten. Rasten! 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 Ja, damit sich unsere Stimpacks, die wo übrigens links unten angezeigt werden, drei Stück haben wir insgesamt maximal, dann resetten die wieder. Moment. Aber die Gegner natürlich auch. Ne, wo? Hab dich gefunden, Eindringling. Du Arschlochviech! Ja, muss klar. Ja, das kann man besser überspielen, ich weiß. Ich weiß, ihr seid alle Pro-Gamer, ich weiß. Ruckeln tut's manchmal ein bissel. Das ist ein bissel. Wie vom Imperator gewünscht, haben wir Zeffo besetzt und die Bewohner umverteilt. Der Planet hat bislang keine signifikanten Daten oder Relikte für Projekt Bora gebracht. Seine elektromagnetischen Winde haben den Großteil unserer Bergbaumaschinen lahmgelegt. Gleichzeitig fallen immer mehr Truppler der gefährlichen Fauna zum Opfer. Wir werden unseren Auftrag hier nicht erfüllen können. Ich empfehle daher, das Projekt abzubrechen und nur einen Außenposten zurückzulassen, um unsere Technologie vor Plünderern zu schützen. Aha, Projekt Bora. Sieh nicht an, wie vom Imperator gewünscht, das ist dasselbe, was er gerade vorgelesen hat. Okay, was ist das? Imperiale Ausgrabung. Ah, das sind so Sachen, die man entdecken kann. Ja, ich bin net so der Sammler. Ich sag das, wie's ist, ich bin net so der Sammler, vor allem auch nicht im Stream. Das hat da nichts verloren. Ich will die Hauptstory vorantreiben, aber offensichtlich muss man da eh alles erkunden, was es gibt. Wo haben wir? Wo haben wir da? Wir müssen quasi nach links und vorwärts. Links und vorwärts. Hoppala. Na, stopp, was? Stopp, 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 stopp. Da rein. Passt schon. Weiter. Langsam, aber sicher, Stück für Stück nach vorne arbeiten. Oh, wen haben wir da schon hier? Kann man den... Hab ihn im Blick. Das gefällt mir nicht. Jemand anderer soll hier raufkommen. Lasst ihn aus. Ja, Alter, chill einmal! Macht ihn fertig. Der Jedi ist geschwächt. Schaltet ihn aus. Er ist getroffen. Bringt es zu Ende. Zurück. Bleib einfach zurück. Ich möcht mich grad ein bissel mit dem Blocken spielen. Ja, ich möcht gern das Zeitfenster ausfinden, wann's da zum Blocken is. Ich muss, das Kampfsystem is soweit ganz geil. Das Einzige, was mich ein bissel stört, is, in Sekiro und in Dark Souls hab ich irgendwie ein besseres Trefferfeedback. Ich weiß nicht, wie ich das anders benennen soll. Da hab ich ein besseres Gefühl dafür, wann mich der Gegner trifft. Und kann dadurch viel besser timen, wann ich block. Und wenn du zum richtigen Zeitpunkt blockst, dann is der Gegner kurz so in Slow-Mo, und dann kannst ihn instant killen. Und das tät ich gern ausfinden bei den verschiedenen Gegnertypen. Boah, leck, Alter, was is denn das wieder für ein gestörter Scheiß? Oh Gott. Oh, Kiste, Kiste! Kiste, Kiste! Hey! Was haben wir gefunden? Neuer Lichtschwertschalter. Wow, ich bin begeistert. Oh, ein bissel rutschen, ein bissel schwingen. Oh ja, hammer schon da. So, ja, ich hab das Gefühl, ich hab's schon verstanden. Oder auch nicht. Oh, Scheiße! Wie oft kann ich das eigentlich machen? Da oben is ein Echo, ich hab's genau gesehen. So, was genau tut? Hab das Gefühl, ich glaub, ich hab's verstanden. Nein, nicht gut. Oh nein! Gib mal. Hä? Ah! Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ja, mal langsam. Jetzt mal langsam. Hey, ich muss ja da oben irgendwie auf, aber wie? How? Muss ich da an der Wand entlang laufen? Seh ich das richtig? Okay, war ein bissel gichtig, aber egal. Du musst schnell da weg. Bin dabei. Danke. Das Imperium hat meine Position. Ja, der Wandlauf hat einmal wieder den Shit geregelt, Alter. Haben wir schon wieder einen Fähigkeitenpunkt. Alter, da werden Skillpunkte aber ziemlich easy nachgeworfen, hä? So, der Tritt schadt wahrscheinlich auch nicht und mehrer Macht. Nein, machen wir mit mehrer Macht. Was kriegen wir da oben dann? Hältst du Verlangsamen, kann Cal sein Ziel länger verlangsamen. Ja, das schadt wahrscheinlich auch nicht, wenn ein Haufen Gegner umeinander gichteln. Wahrscheinlich, ich mein, der Skillbaum, der is ja gleich voll. Der is ja, das kann ja nicht alles sein da. Oder? Täusche ich mich da? Oder täusche ich mich da? Haben wir uns ausgeruht? Nein, haben wir nicht. Ausruhen dun wir uns auch noch. Haben ja eh keine Gegner da. So. Weiter im Programm. Was? Den Ansturm auf Y kostet Macht. Heißt, das geht nicht die ganze Zeit, musst auf die mittlere Anzeige schauen. Die mir momentan ja nicht angezeigt wird. Das is ein bissel, aber gut, ja, hab ich nicht dran gedacht. Ich bleib kurz zurück. Die Pause ist vorbei. Dieses Tempo! Ich verfolge ihn! Ich erschieße ihn! Das ist unmöglich! Oh nein! Das mein ich. Richtiger Zeitpunkt blockt, dann schießt du nämlich auch die Schuss zurück und richtiger Zeitpunkt blockt, dann kannst du ihn einfach killen und es ist egal. Trotzdem ist der Kampf, finde ich, gegen mehrere Gegner noch ein bissel unübersichtlich. Aber ich glaub, da wächst man rein. Kinder, da wächst man rein. Hast du was gefunden, BD1? Mantis-Lackierung. Für den Sternenjäger. Who the fuck gives a fuck? Schwing mein Ding nach Dingelfing, Alter. Miau. Oh, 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 Kurven kriegen. Brudi! Das ist ja gar nicht so einfach. Schneller! Brudi! Was wissen Sie? nichts von Cordova. Ich glaube, die wissen nicht, dass er hier war. Dann sind wir im Vorteil. Noch. Nice. Des waren doch garantiert noch net alle. Waren deine Kumpel. Ratzenviech. Chill. Irgendwas hammer gefunden. Das ist interessant. Wir sind hier richtig. Irgendwas hammer gefunden. Ja, und jetzt? Was ist jetzt? Da geht's weiter. Ich komme nicht durch. Du, is ja aber ein bissel fragwürdig, weißt du, er hat ein Laserschwert in der Hand und kommt da nicht durch. Hashtag, ja genau. Seems legit. Oh, da is wieder so ein Goaßbockviech. Vor uns ist ein Sturm. Er hat die Ausrüstung des Imperiums lahmgelegt. Etwas zieht mich dorthin. Nicht nur der Sturm. Ja, scheiß. Geh nach. Lass die Macht deine Instinkte schärfen. Lass die Macht deine Instinkte schärfen. Geb mein Bestes. Lass den Saft deine Instinkte schärfen. Da müsst doch eigentlich schon lang einmal irgendwo ein Speicherpunkt gewesen sein, oder? Den hab ich doch wieder übersehen. Den hab doch ich wieder übersehen. Vor 3 Stunden schon. Na, den da hammer. Na ja, gut. Ja, gut. Okay, oder es is 3 Meter vor mir einer. Bin ich schon start. Ich bin ja eh schon start. Ja, komm mal. Rasten, rasten, rasten. Ich will rasten. Rasten. So. BD-1. Wir müssen da Viecher zerpimmeln. Zwei. Oh Gott, zwei von denen. Drei von denen. Brudi, da komm ich ja nie um mich. Never. Hashtag never. Oh, was hammer da? Da ist noch so ein Ding. Sind die verbunden? Was is das da am Boden? Das werden wir auch noch rausfinden. Das werden wir wahrscheinlich auch noch rausfinden. So, jetzt mal ganz langsam. Was hammer wir da alles? Da vorn links kommen wir weiter und da haben wir auch schon ziemlich nah dran an dieser komischen, was auch immer das da, das orange Ding, da müssen wir auf alle Fälle hin. Naja, schauen wir mal. Jetzt müssen wir mal. Wie soll ich mit 1 Millimeter über... Mei, du Drecksmistviech. BD-1? Wie soll ich mit einem Scheißleben überlebt? Kruzifix! Arschloch, grintiges Mistviech! Scheiß dir ins Gesicht! Ja, okay, da war noch eins, ich hab's genau gesehen. Easy, easy. 2 Sekunden später fahr ich wieder irgendwo runter. Was ist das? Was ist das? Terrariumsamen! Wichtigste in-game, Alter. Wichtigste. So, also irgendwo hammer wir jetzt da irgendwo, kommen wir da irgendwo hin? Da kommen wir halt nirgendwo auf. Oh, da ist eine Kiste. Kiste, Kiste, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Kiste, Kiste. Kommen wir aber auch noch nicht auf. Überall haben diese komischen Dinger im Boden. Naja, das werden wir schon rausfinden. Aber da hinten in die Höhle hinein. Ab in die Höhle. Wunderschön. Ja, eini in Schlitz. Achtung, de jetzt obi. Okay. Music intensifies. Okay, komische Kugel und komische Lecher im Boden. Eis. Einen Sturm habe ich noch nie gesehen. Ja, unglaublich. Wieso hab ich das Gefühl, dass mir die Steine der Wut... Hilfst du mir mal? Ich bin okay. Okay. Und jetzt? Mein Freund, das ist die früheste Zeffo-Stätte, die wir bis jetzt entdeckt haben. Trotz Bedenken kann ich das Bogano-Gewölbe nicht aus meinen Gedanken vertreiben. Seine Visionen formten den Weg einer ganzen Kultur. Ich muss verstehen, warum. Wir fahren immer noch nach unten. Wir fahren immer noch nach, was ist das da? Was ist das da? Weiß nicht, was ich da soll, aber okay. Wie weit und wie lang fahren wir da nach unten? Passiert da noch irgendwas? Hallo, hallo? Mein Name Birger. Ich bin im Grab. Imperial? Ein Anzeichen hier unten. Was ist mit Cordova? Ich weiß nicht genau, wonach ich suche. Er ist exzentrisch? Wem sagst du das? Aber er würde uns nicht zum Spaß hierher schicken. Bleib offen für alles. Die Crew reiste zur Heimatwelt der Zeffo, um die von Cordova erwähnten Gräber zu suchen. Dabei erfuhr sie, dass das Imperium Zeffo besetzt hatte, um alte Artefakte abzubauen. Die Direktive mit dem Codenamen Projekt Bohrer! Projekt Bohrer! Bitch! War jedoch beendet worden, als sich die Magnetwinde auf Zeffo als unkontrollierbar erwiesen. Jetzt finden sich Cal und BD, BD, bip, bip, Motherfucker, in einem alten Zeffo-Grab wieder, um dort nach Botschaften von Cordova zu suchen. Okay, also wir hammer jetzt finally in so einem Grab drin. Okay, so. Tja, dann tät ich vorschlagen, gehen wir jetzt erstmal pissen. Kinder, 5 Sekunden Pinkelpause. Schickt eich, Kruzifix, ich mag weiterspielen. Und ich mag so viel schaffen, wie's geht, weil wir nur noch eine Dreiviertelstunde haben. Los geht's, ab zum Pissen. Erst einmal merci fürs Zuschauen, merci an alle Donations, merci an alle neue Mitglieder, merci an die Mods fürs Chat sauber halten, merci an die Beteiligung am Chat, merci. Wenn's eich gefällt, drückst auf Daumen nach oben. Wenn's eich nicht gefällt, drückst auf Daumen nach oben. Bist du ein Jedi-Meister, drückst auf Daumen nach oben. Bist du ein Sith Lord, machst einen Daumen nach oben. Bist du der Jabba der Hutte, drückst einen Daumen nach oben. Bist du der Jodalottel, du Daumen nach oben. Ich mach einfach einen Daumen nach oben und halt dein Maul. So, ihr habt so genau 10, 9, 8, pissen, schneller, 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 sonst schalt die Hälfte wieder aus. Weil sie meinen, es ist gar, es ist noch nicht gar, es geht gleich wieder weiter. Ja, hier, Entschuldigung, wo ist denn Heisel? Oh Gott. Also echt, Leute, den Scheiß hab ich wieder. Weißt du, da sitzt Franziska oben und knädelt in sich drin. So, in der Zeit genehmig ich mir ja mal ein Schluck Wasser, ein Schlickerl Wasser, ein wenig Wasser. Wie geht's euch? Wer ist noch da? Die Sis sind eh besser. Tun wir halt heut bis 11? Nein. Eher tun wir noch, dass ich irgendwann spontan Freitag, Samstag oder Sonntag stream, weil ich weiterspielen möchte und nicht warten mag bis Montag. Bin seit Bavarian X-Max, hast mir so oft den Tag gerettet, bin voll dankbar, bin stiller Zuschauer und Padre von FIFA. Mister Patrick, ich weiß, wer du bist. Wieder am Start und mocht de Knierscheiben vun de Sturmtruppen net. ZVÜHXD. Haben Stormtrooper eigentlich Knierscheiben? Momentan machen mich eher Stormtrooper fertig. Mister, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott für den Fünfer. As always. Hashtag piep piep. Im Großen und Ganzen e gutes Spiel bis jetzt. Kannst sagen, was du magst, is e gutes Spiel bis jetzt. Völlig unerwartet. Erstens steht Star Wars drauf und zweitens EA und beides in Kombination is normalerweise ein hingerotzter Haufen Microtransaction-Scheiße. Diesmal aber nicht. Diesmal is einigermaßen schwer. Es spielt sich sehr cremig, es ruckelt e bissel, da muss ich vielleicht einmal nochmal irgendwann an der Grafik einmal nochmal irgendwas ändern. Kann bei mir natürlich auch sein, weil gleichzeitig der Stream läuft und überhaupt und sowieso. So, hammer fertig gebieselt, Leit? Habt's fertig in See kennt bei uns? So, hammer's? Heute, jetzt wird ja echter Jedi-Meister. Ich bin echter Jedi, ich bin Jedi-Großmeister. Bitte nicht am Freitag, da hab ich Musiprob. Ja, das kannst du ja hinten noch dann anschauen. Das kannst du ja hinten noch anschauen. So, jetzt ziehen wir halt zweimal ganz kräftig. Moment. Bis man nix mehr sieht in der Kamera drin. Moment. Vor allem is weiß. Und jeder, der in der Finstern hockt, so: „Ah! Ah!“ Achtung, nochmal. Gefällt mir gut. So, jetzt seh ich allerdings fast nix mehr. Bissje reinigegossen. Und weiter geht's, Kinder. Weiter im Programm. Wir müssen das Grab halt noch ausräumen. So schaut's aus. Ja, so, und jetzt muss ich die Kugel da anschalten. Lass mich ran. Muss ich die Kugel anschalten? Kugel schalten. Wo haben wir überhaupt? Okay, also die Kugel muss auf alle Fälle irgendwie da oben. Ich schätze mal, dass ich da so einen Machtschub brauch und den krieg ich jetzt wahrscheinlich auf dem Weg. Wo kann ich hin? Da kann ich auf. Machen wir das einmal. Machen wir das einmal. Schauen, erkunden. Hast du das gesehen? Ah, was bist denn du? Was ist das? Erst mal draufhauen. Ja, das war so klar, dass das zerreißt. Einen Schlitz. That's what she said. BD. BD-1 schön festhalten. Das ist cool gemacht, dass er da seine Position am Bugel wechselt und so und dann, das ist cool gemacht. So, was tu ich mit... Ich seh's mir an. Skungus! Brudi, Skungus! Vermeide jeglichen Kontakt und bewege dich vorsichtig um die zentrale Kapsel herum. Der explosive Kern kann als Verteidigung gegen andere Gegner genutzt werden. Das probieren wir jetzt mal. Ja, Entschuldigung, ich hab den Abgrund nicht gesehen. Verzeihung. Ah, Skungus, geh weg. Böser Skungus. Ah, böser Skungus. Was ist da wieder? Ah ja. Bissel an der Wand latschen. So, passt. So, lass mich ran, auf dem Weg sind Skungusse. Ah! Easy, easy. I'm a Sith Lord, baby. Ah, ich bin doch kein Sith Lord, aber egal. So, irgendwas muss ich doch da, ich muss doch da irgendwas mit der Kugel machen können. Ich kann aber noch nix machen mit der Kugel. Was soll ich machen? Was ist das? Was ist das? Was haben wir da? Interagieren. Ah. Da wird ein bissel umeinander blasen. Da wird ein wenig umeinander blasen. Okay, okay, Moment, Moment. Let's test some shit. Ah, I see what you did there. I see what you did there. Bloß er. Ja, ja, ja. I see what you, was ist das? Echo, Achtung, Echo. Achtung, Echo. Fremdartiges Flüstern. Oh, ja, oder? Der Wind zieht durch die Glocken. Stimmen. Von früher? Leise Stimmen von BD-1 seine Vorfahren. Piepiti piep, piepiti piep. Piep, piep, piepiti piep. Nichts sagen, nach Hinweis fragen. Ob die Kugeln was mit den Halterungen am Boden zu tun haben? Was denkst du, BD? Ob die Kugeln was mit den Halterungen am Boden zu tun haben? Was denkst du, BD? Piep, piep. Toller Hinweis. Danke, BD. Piep, piep. Hoppala. Ja, jetzt hätt's doch. Ja, jetzt pass auf. Jetzt, ja, super, und jetzt komm ich da nimmer rein, oder was? Seriously? Serious, Mister Kugel, außer da jetzt! Steffi schreibt, der Wind zieht durch die Glocken. Ja, aber net, wenn's sitzt. Haut des so net hie, oder was? Mir haben da noch irgend so en Wind. Wo is da noch so en Wind? Ha, funktioniert des so oder net? Wart mit der Kugel, bis d' Zeig verschieben kannst. Soll des so net hiehauen? Versteh ich des richtig? Ja, gut. Gut, dann hör ich auf eich. Ja, für was weichen die aus, du Rotzen? Magst du jetzt vielleicht einmal verdreschen lassen, du Mistviech? Jetzt noch was rausgekommen. Haha, Birger 1, Ratz 0. Böse Ratz. Böse Ratz. Heilen sollten wir uns mal. Sicherheitshalber mal heilen. Ja, ja, ja. Was haben wir da? Haben wir wieder so en Kugelscheiß. Bissel kraxeln. Ah, bissel kraxeln. Was kann man da? Kommt wahrscheinlich auch wieder Luft raus. Moment. Ich weiß net, ob des so funktionieren soll, aber des kann so schon hiegehen. Kann man sich da an der Seite einhalten? Versteh ich des schon richtig? Ja, warum net gleich so? Echozeit! Oh, da kann man meditieren. Ausruhen schot net, ausruhen schot net. Erinnert mich stark an Tomb Raider. Erinnert mich sehr stark an Tomb Raider, Alter. So, jetzt, wenn ich da ein wenig hieblasen lass. Ein wenig hieblasen. Was genau is jetzt passiert? Ah ja, okay. Ja, ein bissel Rätseln, ein bissel Action. Kriegen mer schon, kriegen mer schon. Na, hauen mer da mal e wenig umeinander un dann rutschen mer e wenig umeinander un schauen mer, was passiert. Servus. Oh shit. Oh, das war knapp. Holy moly, das war knapp. Holy moly, das war knapp. Bin mir net ganz sicher, ob mir da Uncharted, Tomb Raider oder Star Wars spielen. Aber das is egal. Hauptsach, Spaß macht's. Ja, mir einfach de Wind davonblasen. Ja, da is er, Xoxox, oder wie hat's geheißen? Ich weiß nimmer. Hä? Wieso kommen wir eigentlich da net auf? Versteh ich nicht, versteh ich nicht. Versteh ich nicht! Wieso jetzt da umgekommen? Geht das vielleicht einmal kurz aufzublasen oder so? Kann man das? Na. Es muss ja irgendwie gehen, es gibt's net. So, das jetzt. Stirb! Oh Gott, da blasen mir jetzt überall so Windel obi. Ah, net gut. Okay. Blasen mir da auch von der Plattform obi? Ja, das is aber jetzt gar net so schön. Gar nicht mal so schön. Ja, da kommen wir schon einigermaßen sauber durch. Schau dir den so. Rennen, Bitch. Bitch. Oh, da hat aber Fake Snorr, Snorr. Snorr, tot durch Snorr, Snorr. Ja, wer da net vorbeilenken kann, der weiß es halt auch net. Was, du, die blasen mir die jetzt alle davon? Ein Lichtschwert löst wohl nicht alle Probleme. Was is jetzt? Muss ich quasi jetzt, wart einmal. Wart einmal. Wenn ich jetzt draufdrück, dann verschwinden die alle und dann muss ich ganz schnell düsen. Hab ich das richtig verstanden? Pfui Teufel, lauteres grüne Letten! Ah, jetzt kommen wir nimmer. Ah! Wo kommen die jetzt wieder her? Die sind doch grad davon geflogen. Ach, die kann ich hernehmen, dass die Dinger explodieren. Aha, nice to know. Nice to know. Schon wieder ein Fähigkeitenpunkt. Wo haben wir eh alles? Also, zwei Fähigkeiten, verlangsamen, besseres Verlangsamen, schadet net. Wunderbar, ausruhen brauchen wir uns auch net. Drauf geschissen. Drauf geschissen. Ah! Wieso sind die jetzt alle wieder da? Ja, wachsen die nach, oder was? Jetzt einmal langsam. Wo müsst man hin? Gradaus durch, gradaus durch das große Ding durch. Alles klar. Ja, ganz tolle Sache das. Hilf mir, BD! Nice. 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 Das ist ganz was Neues. Oh Gott. Okay, Konzentration, Kinder. Alter, sonst geht's dir schon noch gut. Was ist das? BD, scann es! Der ist nicht nett. Oh, Grabwächter. Stark, langsam und durch einen zentralen Energiekern geschützt. Leuchtet der Energiekern, kann er mit äußerer Gewalt und Vorsicht entfernt werden. Was? Kann man den außerreißen, um einen kritischen Angriff auf den Wächter zu ermöglichen? Der Pornokramer selber schreibt, der Dicke aus Resident Evil bloß mit Rüstung. Ja, kimmt schon sehr nahe. Kimmt dem Ganzen schon sehr, sehr, sehr nahe. Ja, da kimmt ma wieder net durch. Da kimmt ma wieder net durch. Was hammer da? Oh, kann ma da. Ha, nice! Nice! So, die müssen wir garantiert einschalten. Was hammer da noch? Ja. Flieg, BD, flieg! Wird schon. Wird schon. So, was hammer da? Wo sin ma jetzt wieder hingekommen? Ich hab so ein bissel das Gefühl, mir laufen, ah, mir hammer kurz vor, oh, mir hammer kurz vor Ziel, kurz vor Ziel, nach links. Bitte drehen Sie sich einmal nach links, hier gibt es nichts zu sehen. Kann man da eigentlich was looten? Nein. Komm her, BD1. BD1! Piep, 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 piep. Da, mein ich, kriegen wir jetzt eine neue Jedi-Fähigkeit. Also eine neue Machtfähigkeit. Ja, genau, das sind so Flashbacks, die er da hat. Ja, was genau soll er da tun? Konzentration. Jedi wollen keine Aggression, wir stellen uns gegen sie. Die Macht, sie ist unser Schild. Hallo, Thanos. Die Hindernisse auf deinem Pfad definieren den Pfad. Was im Weg steht, wird selbst zum Weg werden. Gut. Versuch's erneut. Oh. Wird dem kleinen armen Typen einfach ein riesengroßer Medizinball in den Sack geworfen. Warum? Echt? Gut, weiter so. Boah, das ist geil, das hat richtig Wumms. Schließ den Test ab. Was im Weg steht, wird selbst zum Weg. Was im Weg steht, wird selbst zum Weg. Ich bin unvermeidbar. Nice! Oh Gott, na, da hinten ist schon wieder so ein Wächtersepp. Wächtersepp, lass mich in Ruhe, ich hab bloß noch ein Ding. Mein Freund, sieh dir die Details auf dieser Rinde an. Die unverwechselbaren Streifen. Das kann doch nur ein Wroshyr-Baum von Kashyyyk sein. Ja, nur! Alter. Zeit für einen Besuch bei einem alten Freund. Wenn die Zeffo Kontakt mit Kashyyyk hatten, stehen die Chancen gut, dass Häuptling Tarful darüber Bescheid weiß. Hey, mal ganz kurz, ist Zeffo nicht ein Planet und heißen dann quasi die Einheimischen auf dem Planeten Zeffo, heißen die dann auch Zeffo? Versteh ich das richtig? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Oh Gott! Das geht nicht gut aus. Das geht nicht gut aus. Geht doch gut aus. BD-1! Du hast was zum Sagen. Scan. Oh, da liegt ein Riesengrabwächter drin. Was hast du? Eilrams Sarkophag. Ja, für die Star-Wars-Fetischisten, Lore-Fetischisten unter uns. Eilrams Sarkophag. In diesem alten Zeffo-Sarkophag ruhen die sterblichen Überreste des Weisen Eilram. Letzterer war der erste Zeffo, der eine Beziehung zu den Bewohnern von Kashyyyk aufbaute und die Vegetation des Planeten innig liebte. Heute sind seine Überreste für alle Zeit unter den Wurzeln eines versteinerten Wroshyr-Baums begraben. Okay, okay. Er war ziemlich groß, der Dude. Er war ziemlich groß. Du kosst den Energiekern mit der Macht naushauen. Ah. Ja, da hab ich jetzt natürlich net drüber nachdenkt. Da hab ich jetzt natürlich net drüber nachdenkt. Ich mach das lieber auf the classic way. Ich mach the classic way und so. Kann man da irgendwas machen? Reiseziel freigeschaltet. Kashyyyk. Kashyyyk. Ja, wir müssen uns ausruhen. Ausruhen, Kinder. So, ah, Cal hat seine Verbindung der Macht, okay, mit jeder, ich verstehe, ich verstehe, ich verstehe. Okay. Also mit jedem Schritt, wo mir diese Machttempel erweitern, desto mehr schalten mir im Skilltree frei. Hätt ich mir mal die Fähigkeitenpunkte aufgehoben. Cals maximale Gesundheit erhöht sich, okay? Cal regeneriert zusätzlich Leben, wenn er seinen Stimbehälter von BD-1 benutzt. Is aa net ganz unwichtig, weil irgendwann bringen da deine Stims nix mehr. Cal lenkt Blasterbolzen automatisch ab, während er sprintet oder eine Wandlauffähigkeit nutzt. Fucking nützlich, Alter. Was is das? Erhöht die Distanz, die Cal mit einer Sprintattacke zurücklegen, is aa net so schlecht. Luftangriff, Arschlecken. Wartest du einen Moment, bevor du einen Angriff ausführst, nachdem Cal sein Lichtschwert geschwungen hat, kann er seinen Spezialangriff mit größerer Reichweite ausführen. Okay, das juckt mich aa net. Cal regeneriert mehr Macht, wenn er einen Gegner besiegt. Trifft er einen blockenden Gegner, regeneriert er ebenfalls. Hältst du Schub, kann Cal Gruppen von Gegnern zurückwerfen und große Gegner ins Wanken bringen. Okay. Der is sehr nützlich und da hinten mehrer Leben. Und diese Ablenkung und so weiter, die is wahrscheinlich aa sehr nützlich. Ja gut, müssen mir mehrer Gegner schnitzeln, du, das hilft uns nix. Du, das hilft uns nix. Jetzt können mir auf alle Fälle einmal diese Kugeln in diese Löcher einhauen. Ja, ja, manchmal, ich weiß das eh. Alter, okay, da gingen jetzt wahrscheinlich 100.000. Huch. Wie geh ich? Da können mir jetzt 100.000 Geheimwege freischalten. 100.000. 100.000. Das is was, das werden mir in die Streams wahrscheinlich net. Oh, da haben mir was gefunden, schön. Weil, pass auf, das sind dann so Echos und so Schwertteile und so weiter. Die Zerstörung erfolgte mit Absicht. Ich spüre noch den Hass, der dabei tobte. Da 100.000 so Geheimgänge, da wo ich jetzt überall zurücklaufen müsst, um alles auszukundschaften, das mach ich offstream. Ja? Mir fallt halt grad net, in welchem Jahr Solo: A Star Wars Story spielt. In welchem Jahr? Ja gut, das weiß ich aa net auswendig. Aber da war halt einfach, wahrscheinlich halt so 20, 30 Jahr vor, ja, obwohl, eigentlich kurz vor Episode 4? Rein theoretisch, da war halt der Han Solo geringfügig jünger. So, mir müssen auf alle Fälle nach Kashyyyk. Ja, da is, was mir gelernt haben, is, mir müssen nach Kashyyyk. Sprich, zurück zu unserem Raumschiff. Wieso kann ich das jetzt dann? Ah, da brauch ich die Kugel dann, oder wie? Kann ich diese Kugel da jetzt außerhauen? Oh, da vorne is schon wieder ein Wächter. Wächter Sepp! Wächter Sepp! Wir probieren jetzt das mit der Kugel. Ah! Wann is denn das Ding ungeschützt? Ja, ich bin meilenweit weg, du Oaschloch. Möchtst du mich verarschen? Ich hätt mich regenerieren kennen. Ned, Hilfe! Ja, was is des für en Low-Barb-Angriff? Sag mal! Also so ganz gecheckt hab ich des jetzt net. Wahrscheinlich, währenddessen er schießt, währenddessen des do vorn halt aufgeht, kann ich ihm des außerhacken, vermutlich. Ich mach des lieber auf die konventionelle Art und hau ihm mit dem Lichtschwert ins Gesicht. Is des okay? Ja, ich tät schon sagen. So, wo geht's jetzt do hin? Ich muss net do die Kugel eischieben, des hab ich eh schon gesehen. Jetzt pass auf. Dann is die Frage, wo die Kugel hierollt, wenn ich's. Wo muss ich denn überhaupt hin? Was zur Hölle muss ich tun? Oder muss ich wieder ganz zurück? Muss ich den ganzen Scheißweg wieder zurück? Des is aber net Ihr Ernst, oder? Mag ich hoffen. Do durch des große Tor do. Durch des große Tor und dann bete ich, dass ich irgendwo. Puh. Puh, des is ja meilenweit, was weiß ich wo. So, was is jetzt eigentlich genau passiert? Des Ding is do aufgefahren. Und jetzt? Hä? Wo zum Henker simmer mir do? Ich kraxel jetzt einfach mal irgendwo umeinander, hey, was weiß ich, wo mir do hin müssen. Do waren mir auf alle Fälle noch net. Des is alles, was ich weiß. Des weiß ich. Ey, ja, hau en Hinweis her, weil's wurscht is. Denkst du, hier gibt's noch mehr Kugeln? Ja. Ich auch. Hab ich mir schon gedacht, Kinder. Und ein ins Viech. So, jetzt gibt's do natürlich e zweite Kugel. Zweite Kugel, die, mein ich, schubst ma jetzt einmal, die schubst ma jetzt einmal do in die Rille eini. Do is er. Ja. Sauber mit Schmackes. Mit Schmackes. Mit Schmackes, hab ich gesagt. Do is noch e Loch. Krieg ich die do ummi? Versteh ich des richtig? Ich bin mir net sicher. Probieren mir's einfach aus, was eh wurscht is. Nope. Das tun wir nicht. Und nochmal. Muss ich do oben drin stecken bleiben? Es passiert ja. Aber was genau passiert denn, wenn jetzt die Kugel do drin is? Jetzt wart einmal. Is alles, was in TF hat, is die Plattform, wo die Kugel drin is. Was genau hilft mir des? Ach, und do geht was auf, hä? Is des do nei aufgegangen? Was ist das? Mein Freund, dieses Grab ist überaus faszinierend. Des is e riesendrumm Glockenspiel, des, wenn's zusammenhaut, do haut's des Trommelfeuer aus dem Gesicht. Aha! Kugel Nummer 3! Oder wie versteh ich des? Ja, halt einmal, mir hammer doch da vorher irgendwann in einem Raum, in so einem Raum gewesen, wo so e Kugel umeinander beidelt hat, da wo ich... Oh shit. Oh, das mein ich. Dann machen wir jetzt mal den ganzen Schund aus. Dann machen wir mal den ganzen Schund aus. Ja, Ruhe is da damit, weg damit. Da ins Eck drin. Ich mein, die Kugel kenne mer jetzt ja selber da in das Loch reischubsen. Wo is jetzt die Kugel? Kugel? Ah, da. Hä? Ich weiß nicht, was mir das jetzt gebracht hat. Okay, dann gehen wir wieder zurück. Muss irgendwie anders gehen. Muss irgendwie anders funktionieren. Da muss man doch auch irgendwie durchbrechen können. Wie kriegt man die Kugel da oben runter? Es muss hier noch eine Kugel geben. Ja. Piep, piep. Wow, super Hinweis, es muss noch eine Kugel geben. Ja, so weit war ich auch schon, du Spacken. Fischer King! Der Pro-Gamer, wie is das Spiel, taugt's? Ja, sehr sogar. Sehr sogar. Sehr sogar. Merci dir, Mister. Ah, shit. Shit, falsche Ding. Tipp, du kannst dich an der Kugel festhalten und auf die andere Seite. Hä? Also das da. Ja, ja, so. Ja, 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 ja. Das hab ich schon verstanden. So weit, da war ich ja noch gar nicht so weit. Meister, schau doch in den Chat, der is ja langweilig. Da muss e Kugel rein. Wie krieg ich die Kugel da rein? Weiß ich nicht. Die muss jetzt irgendwie, jetzt wart einmal. Die muss da rausgeschossen kommen, dann wird's da aufgeworfen. Und dann kann ich's da rein tun. Seh ich das richtig? Seh ich das richtig? Hau die Kugel gegen die Wand. Was für Wand, Alter? Ah, Moment einmal, ich glaub, es hat grad Klick gemacht. Ich kann ja jetzt die Wackelkugel, die Wackelkugel quasi, dei Mam! Da vielleicht gegen die Wand dreschen. Schauen wir mal jetzt. Pass auf. Gehen wir da her. Hat's die schon? So, die Frage is jetzt nur noch, wie krieg ich die da rein? Wo geht's denn da überhaupt hin? Wo geht's da hin? Da müssen wir auch da oben schubsen. Die müssen wir, Kugel, da geh her, wir müssen die da oben schubsen. Da geht's zu. Los geht's, Kugelmann. Kugelmann, rein ins Viech. Rein ins Viech. Rein ins Viech. So. Ich muss mich erst daran gewöhnen, dass ich selber Elemente steuern kann. Das hab ich jetzt in meinem sagenhaften Plan nicht involviert. Was tut jetzt die Kugel? Die kackt da jetzt da aus, oder was? Kommt die von selber? Kugelsepp! Nein? Wo ist die Kugel hin? Kugelsepp! Wo ist jetzt die Kugel hin? Alter, die Kugel ist völlig verrückt! Die Kugel ist völlig verrückt, die kommt jetzt gleich. Ah! Und jetzt muss ich's da hinten fangen, oder was möcht er denn von mir? Ja, okay, warte mal. Probieren wir. Kriegen wir hin, kriegen wir hin. Hashtag ProGamer. ProGamer, wenn die aufs erste Mal da drin ist. Jetzt pass auf, wo kommt's? Ah, Kugel rollt, Kugel rollt, ich seh die. Ich seh dich. Halt dei Maul, Kugel. Hä? Nochmal. Ah! Ah! Ja, passt. Fast. Fast. First try. Jetzt halt, fahr bitte wieder auf, oder was? Ja. Ah, wieder auf Plattform aufsteigen. Was hast du gefunden? Alles. Die Zeffo sind nach Kashyyyk. Cordova hat den Namen Tarfful erwähnt. Oh, ein Wookiee-Häuptling. Sie waren Freunde. Meint ihr, der lebt noch? Wookiee-Häuptling! Wo ist der Chewie? Ich will den Chewbacca. Ich möchte den Chewbacca! Warum fahren mir eigentlich obi? Haben mir net schon weit genug obi gefahren? Find ich nicht gut. Find ich nicht gut. Chewie, imperiale Streitkräfte von links! Das Viech ist der geilste. Der Chewie ist wirklich einer der besten. So, jetzt bin ich gespannt, wo mir han. Mir haben jetzt da wieder auf dieser Riesenpla-, ah ja, da wo diese drei Viecher unten waren. Alles klar, und ich hab bloß noch ein Stimpack, das heißt, es wird mir, ah, okay. Haben wir dem Imperium den Weg Alles gut. Dann ganz für Imperialisten! Imperialisten! Die müssen mir alle schnipseln, Alter. Die müssen mir alle schnipseln. Die müssen mir alle schnipseln. Schnipsel. Was? Du Spacken! Okay. Ich sehe dich. Ich werde auch alleine mit dir fertig. Ich treffe ihn nicht. Wenn der Raketenwerfer-Depp schon wieder da umeinander schießt, krieg ich schon wieder en Vogel. Los, holt ihn euch! Er ist getroffen! Ich treffe ihn nicht! Wir müssen zu Fernkampftaktiken wechseln. Hey, du! So gut wie erledigt. Sie konnten dich nicht besiegen. Ich kann es. Jetzt, warte mal, jetzt mag ich was probieren. Jetzt mag ich was probieren. Schieß halt, du Pimmel! Er schießt quasi, hä? Ich komm net so weit in Tee. Was möchtest denn du von mir? Ach, hau doch ab. Ah! Ja, du, währenddessen der mit dem Raketenwerfer draußen umeinander schießt, hören mir unser Echo. Ich habe ein seltsames Gefühl. Hier trafen sich Zeffo. Aber warum? Jedi! Ich probier jetzt so lang, bis es hiehaut. Wie dermaßen geil ist denn das bitte? Du kannst Raketen zurückpushen. Nice! Okay, das macht natürlich die ganze Sache schon um einiges einfacher. Um einiges. Wo haben mir überhaupt? Wo müssen mir überhaupt hin? Und überhaupt und sowieso. not how it works. Hä, wo geht's denn do aussi? Wo geht's denn do aussi? Ich möcht doch bloß zu meinem Speicherpunkt auffi. Was is das? Geht doch. Oh, mir müssen fast nochmal fast ausruhen, damit die ganzen Dinger wieder da sind. Oh, mir haben sogar einen Skillpunkt schon hier. Fertigkeitenbaum. Und da nehmen mir nicht mehr Leben, sondern dass unser Stimpack mehr Leben regeneriert. Weil das eh bloß die Hälfte bringt an Leben momentan, so wie ich das seh. Und jetzt, Moment, Moment. Machen wir das so. Dann kommen wir nämlich auch da auf, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, wunderschön. Alter, was stimmt mit dir nicht? Lass mich! Alter, the fuck happened? Ah, das ist die Abkürzung von vorher, da waren wir schon mal, da waren wir schon mal. Ah ja, da waren wir schon mal. Kinder, da waren wir schon mal. Wo müssen wir hin? Ich weiß ja, wo wir hin müssen. Da ist a Tier, ist da grün. Da gehen wir hin. Das ist gut, das ist gut. Was haben wir da? Ah! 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 Ah, du schon wieder! Ich werde nicht verlieren. Ich hab ihn. Alter, was schießt sie hin? Du bist nicht der Einzige, der hier kämpft. Schnabulieren, Alter! Schnabulieren! Wo ist der Letzte? Haben wir alle, oder was? Haben wir alle? Möcht's sagen. Da kommen wir jetzt rein, jawohl! So, was gibt's da? Schaut ein bisschen aus wie ein Darth Vader sein Zuhause. Was gibt's da? Ich kann nicht. Das habe ich nicht erwartet. Ist eine riesige Zeffo-Statue. Sollten da nicht auch Zeffo-Sachen drin sein? Oh, da kann man kraxeln, da kann man kraxeln, ich hab's genau gesehen. Ja. Ah, da haben wir was gefunden. Was haben wir da gefunden? Upgrades. SCOMP-Anschluss? Ah, du hast recht, ich könnte deinen damit ersetzen. Oh. Upgrades! BD-1 Upgrade! I like it. I like this very much. Und besser? Willst du's versuchen? SCOMP-Anschluss. Hacke Konsolen, um neue Gebiete zu erreichen. BD-1, du bist einfach der beste Mann am Platz. Schau dir an. Toll. Toll? Das ist alles? Du solltest nicht hier sein. Ah! Ich brauch wirklich einen Stim. Den hab ich nicht kommen sehen, Alter. Dass er immer noch einen zweiten Schuss hinten schießen muss, der Huren. Der Huren! BD-1, hack ein ins Viech! Psst. Gut, BD-1. Was zur Hölle? Ich krieg dich! Da wird er kurz davor rot. Ist das dein Ernst? Tschaußen! Einfach hintere mit dir ins Eck. Was war das? Wieso kannst dich du teleporten, du Arschloch? Ja, da bin ich jetzt gespannt, was du jetzt tust. Ich hab. Was ist denn jetzt das? Kann ich jetzt da nicht weiter, solange ich den nicht umbring? Seh ich das richtig? Mei, oh mei, oh mei. Zu viel Angst. Was? Oaschloch. Oaschloch, sag ich do. Ihr seid Mister BD-1, mir müssen weiter. Mister BD-1. Diese Tür muss aufgehen. So kann man das machen. Zusammengeflickt. Alter, wo rutscht man mir do eigentlich umeinander? Wo hammen mir eigentlich? Kemmen mir eigentlich unserm Zuhause-Raumschiff 1 Meter natter? Ich weiß es aa net, ich bezweifel's. Ich bezweifel's. Ich hab keine Ahnung, wo mir han. Ich hab keine Ahnung, wo mir hin müssen. Ich glaub, das is offstream zu erkunden, Kinder. Ich mein, ja, ja, halt dei Maul. Wie kimmt man do überhaupt zurück? Ich mein, das is die ganze Rutschkacke do, do kann ich gar net zurückkommen. Das is ja Blödsinn. Ah! Wo kimmst du her? Wo kimmst denn du her? Du wirst einen Fehler machen. Diese Tür bewegt sich nicht. Hacken! Ah, Mama, oh. Danke, BD-1. Danke, BD-1. Mir kemmen jetzt do wieder zurück zum... Was tust du denn jetzt? Hallo, Thomas. Loote die Kiste. Okay. Hast du was gefunden, BD-1? Neuer Lichtschwertschalter. Das is schon der zweite heit. Weiß ich net, ich weiß net, was ich mit dem soll. Oh, do kann man aa reingehen, schau hin. Do gibt's aa irgendwas. Do kann man so viel Zeug erforschen. Ich weiß net, wo ich anfangen soll. Kruzifix, Alter. Do kann man reingehen, überall kann man reingehen. Überall kann man rein. Do waren mir doch aber aa schon, oder? Nein, do waren mir noch net. Ah, do kann man rechts das Tor öffnen. Schauen wir mal, schauen wir mal. Ein Transportschiff verlässt die Basis. Ich weiß. Sie wollen Zeffo-Artefakte nach Coruscant bringen. Was heißt das? Dass der Imperator an Zeffo interessiert ist? Möglich. Der fucking Imperator wieder. Hier lang. Motherfucker! Oh, look, der schwarze R2-D2. Na, der mir. Bist du noch da? Ziel gefunden. Wir sind verloren. Daneben! Hier rauf! Ich treffe ihn nicht! Das wirst du bereuen. Bzz, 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 wow. Was hammer do? Oh, do hammer so en Dings do, imperialer Astromech-Droide. Das galaktische Imperium setzte auf seinen Schiffen eine breite Palette von Astromech-Droiden ein, die auch als Astrodroiden bekannt waren. Die Droiden wurden für routinemäßige Wartungs- und Reparaturarbeiten ebenso eingesetzt wie für komplexe Navigationsoperationen, strategische Logistik und Datenverarbeitung. Ja, R2-D2 is richtig brutal, Alter. So, aber die Frage is, wo bin ich do? Wo muss ich hin? Was soll ich machen? Do hinten is e grüne Tür, do kann man rein, das hab ich schon gesehen. Diese Tür muss aufgehen. Piep, piep, Motherfucker. Toll. Toll. Oh, do kann man, do, schau hin, schau hin, schau hin. Ein Echo, ein Echo, Achtung, ein Echo. Achtung, ein Echo. Verschwendet eure Energie nicht mit einem fehlenden Artefakt. Ich werde mich selbst. Bla, bla, bla. Ich bin eine fette Pute, bla, bla. Bla, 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 bla. Ich seh nix, mach mir Licht da. Ja, geht doch. So, weiter geht's. So, wo kommen wir jetzt da hin? Rechts kommen wir net, vorn links. Haben wir überhaupt richtig? Ich weiß überhaupt nicht, was ich da tue. Ich möchte bloß zurück zu meinem Raumschiff, aber da weiß ich nicht, wohin. Die sollen mich abholen. Wo ist der? Warum holt mich eigentlich keiner von denen? Was seid ihr eigentlich für Arschlöcher, hä? Du könntest mal einen Witz erzählen. Richtig, BD-1. Ah, keine Ahnung. Warum? Witzig. Echt jetzt? Du kannst mir einen Witz erzählen. Keine Ahnung warum. Ha, witzig. Wahnsinnig. Ah, nein! Was tu ich denn? Ich seh auf der linken Seite die Wand. Was tu ich? Ich spring nach rechts. Ja, so auf der Transportplattform da oben, da kannst du mich jetzt locker holen. Ja, da kannst du mich jetzt locker abholen, da muss ich nicht die ganze Map nochmal zurück auslaufen. Oh. Das erinnert mich ein bissel an den Herrn Luke Skywalker, wo er da unten an der Antenne hängt. und dann abgeholt wird. Kurz nach „Ich bin dein Vater“. Oh Gott! Oh mein Gott, nicht gut! Arbeit weiter, Jake. Beschuss bündeln! Okay. Ziel! Feuer! Wie oft soll ich ihn noch treffen? Ich kann ihn nicht! Easy, easy, easy. Pro Gamer, bitch. Pro Gamer, bitch. Easy. Na, Laserwand vielleicht doch net so easy. Wart einmal, na, andere Richtung. Andere Richtung, Treppen auf. Ich weiß überhaupt net, wo wir überhaupt hierennen. Haben wir ansatzweise richtig? Bitte, bitte den Chat um Aufklärung. Was haben wir da? Ah ja. Was haben wir da? Was haben wir da? Ah, machen wir so. Okay. Okay, das da, glaub ich, können wir noch net hernehmen, das is rot. Aber da können wir drin. Achtung! Dafür werden wohl alle Belohnungen an mich gehen. Einihäcken ins Viech. Einihäcken ins Viech. Und da haben wir eine kleine Plattform. Das schaut mir fast so, als wär's eine Abkürzung, hä? Wo kann ich da drücken? Ich will drücken. Drücki, drücki. Ah, der schaut net nett aus. Nein, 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 nein. Nein, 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 Kinder. Warte, wie kann ich da? Nee, ah, okay. Abkürzung freigeschaltet. Nice. Der Aldi schreibt, ja, stimmt schon, wo du hin musst, passt. Alter, wo bist du? Weiß ich net. Im Vader seinem Schiff, glaub ich. Überleben wir das? Wenn, dann is unser letzter Speicherpunkt eh da unten. So, Meister, wer oder was bist du? Feuer. Ich werde dich besiegen. Das reicht nicht, um mich auszuschalten. Der Feind ist flink. Ich habe einen Truppler mit schwarzroter Rüstung ausgeschaltet. EDF Bracca. Auslöschungstruppler. Die jagen ausschließlich Jedi. Kommen jetzt Inquisitoren? Möglich, aber Bracca ist weit weg. Vielleicht denken sie, Auslöschungstruppler reichen. Oder sie bremsen dich absichtlich aus. Bleib wachsam. Aha. Spezialeinheiten. So, so. Auslöschungstruppler-Kommandeur. Gefährlich aus der Distanz, versuche den Abstand schnell zu verringern. Okay, das hab ich gespannt. Weiche Schockgranaten aus und setze sie gegen Sturmtruppen in deiner Nähe ein. Ja, die muss man halt dann zurückschleudern oder so. Haha, schleudern! Immer ein kurzer Blick auf die Karten schot net. Net, dass wir mir irgendwas übersehen oder Abkürzungen oder Dings vergessen freizuschalten. So, können wir jetzt heimrutschen? Können wir heimrutschen. Was ist das? Ah ja, eine Runde meditieren für den Birger. Eine Runde meditieren für den Birger. Dankeschön. Dankeschön. So, Fähigkeitenbaum, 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 gut. Fähigkeitenbaum, sehr gut. So, was haben wir da? Das können wir das freischalten. Cal lenkt Blasterbolzen automatisch ab, während er sprintet, oder eine Wandlauffähigkeit. Nur, das ist gut. Das nehmen wir. Eine ins Viech. Da schau hin. Im Sprint wehrst du automatisch die Schuss ab, das ist Gold wert, wenn ein Haufen Leut vor dir stehen. Dann kannst du nämlich wirklich einfach in Haufen reinrennen. Hoppala, ausruhen hätte man müssen. Ausruhen vergessen. Alter, wie geil es ausschaut, G. Was ist das da? Ist das ein Sternzerstörer? Ist das? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Egal. Auf alle Fälle ein riesen Raumschiff. Wir kommen noch zu unserem Raumschiff heut. Mir ist schon klar, dass es schon 5 nach 10 ist. Ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Da is schon wieder so ein dicker Huren. Ich seh noch gar... Was is da jetzt? Kann ich da einfach runnerspringen? Schwimmboost. Alter, ich bin da am Schwimmen, bist du deppert? Stim, hierher. Alter, kannst dich nur mal beruhigen, ja, 5 Sekunden lang? Geh mir weg! Ah! Ich brauch einen. Tja, keine Arme, keine Kekse. Was bist du? Dicker Troll, Jotatz. Ein Jotatz. Stark, stark. Ja, genau. Herr Jodl, vergelt's Gott für den Zwickel. Zeit spielt kein Rolex. Richtig. Stark, aber langsam. Schlage zurück, nachdem du einem Angriff ausgewichen bist. Schnelle Hiebe und/oder unkonventionelle Angriffe erzürnen und verwirren die Kreatur. Ja, sonderlich intelligent schaut's net aus, Alter. Schau da noch. Hat sich ausgeschleudert, du Penner. Also, es macht mir so den Eindruck, als kämen mir net so schnell zu unserem Raumschiff. Darum schlag ich vor, einigen wir uns auf die, oh, da is eine Abkürzung, ich hab's genau gesehen. Was is da? Ah, da schreckt mir ein wenig, du Mistviech! Kruzifix. Kannst du mir mal helfen? Deswegen schlag ich vor, Deswegen schlag ich vor, mir einigen wir uns eventuell auf den nächsten Speicherpunkt, oder? Müssen wir irgendwie da oben rein. Was war das? Irgendwas hab ich gehört. Funkspruch absetzen. Rhys, bist du beschäftigt? Ich wollte mir gerade... Vielleicht hätte ich mal lesen sollen. Nein, nicht beschäftigt. Nie beschäftigt. Brauchst du denn was? Hier sind zwei abgestürzte Schiffe. Du warst nicht der einzige Pilot, dem der Wind zu schaffen gemacht hat. Oh, das fällt dir jetzt auf? Wo warst du denn? Ich meine, besser als ich geht gar nicht. Ja, okay. Ich wollte mich nur bedanken. Ah, also du bist wirklich... Gern geschehen, Kleiner. Ich muss weg. Ich hab zu tun. Also, wir sehen uns. Ciao. Das heißt, der kann mich net abholen, seh ich das richtig? Schauen wir mal weiter. Schauen wir mal weiter. Ah, hab da schon einen Weg entdeckt. Oh, da ist noch so ein Dicker. Da ist noch so ein Dicker. Egal. Oh, da sind drei so komischen Viecher und mir graben auf. Ja, nach oben. Wir brauchen erst einmal High Ground. First save the high ground. Droide. Und dann... Sie beobachten uns. Aua! Easy, easy. Suchdroide! Mister Suchdroide, verpiss dich bloß, ich sag das, wie's is. Ich hab doch keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich hab doch keine Ahnung, wir werden den nächsten Speicherpunkt nimmer finden. Seh ich das richtig? Oh, Mister BD-1, du hast was gefunden. Du hast was gefunden. Einihacken, einihacken. Einihacki, hacki, hacki. Hemi Hecki, du heißt auf Schwedisch übrigens Spinne. Irgendwas schießt schon wieder auf mich. BD-1. Schieß! Arschlochviech, Arschloch! Muss ich jetzt widder rundum gucken. Un der von de dicken Jotas is ach net weit weg. Was für dicken Jota? Lass doch die dicken Jotas emol in Ruh. Ich möcht den nächsten Speicherpunkt finden. So, wo waren mer? Ah ja, do kann mer ach rundum gehn. Woher hat uns der scheiß Droide awwer geschossen, Alter? Ich hab keine Ahnung, wo mer hiegehn, awwer is ja wurscht. Awwer ich kann mer halt awwer ach net vorstellen. Hey, du Wichsroboter, du Angeschissener! Ja, komm, beweg di doch mol e wenig schneller, was is los? Kommt jetzt der Roboter ach noch? Okay, probiere mer was. Lauf! Ah, fuck, do geht's net weiter. Ah, do geht's net weiter. Ach, er schießt auf das Viech. Ja, das darfst. Soll mer recht sei. Bevor ich jetzt mit meinem 1 Millimeter Leben da noch schnell stirb am Schluss, schau ich, ob ich noch en Speicherpunkt find. Oder e Kisten. Ja, vielleicht awwer ach e Kisten. Vielleicht awwer ach e Kisten. Poncho-Material. Wow, ich bin begeistert. Hinterhältiger Biergeist, hinterhältig. Hinterhältiger Biergeist, hinterhältig. Jetzt kommt wahrscheinlich das erste Ratzenviech und bringt mich um. Was gibt's jetzt da drin? Da kommt mer noch net weiter. Da kommt mer noch nirgends weiter. Da oben hätt ich noch. Ich seh doch nix. Kinder, ich seh doch nix. Awwer oben hätt mer schon rein kennen, hab ich gesehen. Hab ich schon gesehen. Da hätt ich. Tja. Offensichtlich hab ich da e Abkürzung übersehen. Okay, Kinder, 5 Minuten haben mer noch. 5 Minuten haben mer noch. Alle Gegner sind hie. Alle Gegner sind hie. Da kann uns jetzt eh keiner mehr was tun. Jetzt schauen mer mal, ob mer da noch irgendwie. Oh, was is da? Da hab ich was gefunden. Wir kommen Taucher. Wir kommen Taucher. Kommen da Taucher? Draufgeschissen. Jo, nochmal. Da auffe, wo mich der Droide runnergeschossen hat, hat's geheißen. Aber da geht's ja net weiter. Geh wieder da nauf, wo die der Roboter runnergeschossen hat. Also, da muss mer doch irgendwie aufekommen, oder? Das gibt's ja net. Aber wie kommen jetzt da um? Da komm ich nirgendswo um. Alter, da hat er mich runnergeschossen. Da hat er mich runnergeschossen, der Huren. Abkürzung. Oh Gott. Echt jetzt? Echt jetzt? Jetzt hätt ich mich da durchsneaken kenne. Jetzt hätt ich mich da durchsneaken kenne, wie der Pro-Gamer himself. Und dann explodiert er und bringt mich um, währenddessen ich draufhau. Na ja, man kann net immer nur Pro-Gamer sei. Mir hören jetzt auf und mir dun weiter. Spätestens, ja, ich sag jetzt nix mehr, streamen am Freitag oder irgend so en Blödsinn, sondern mir streamen am Montag. Wir sehen uns um 8. Meine sehr geehrten Damen und Herren, Kinder und Erwachsene, ich bedanke mich recht herzlich für die Aufmerksamkeit, für die Beteiligung im Chat, für alle Daumen nach oben. Wenn's eich gfallen hat, lasst en Daumen nach oben da. Wenns ihr noch kein Abo net dalossen habts, lasst ein Abo da. Und wenn du die verfickte Drecksglocken noch net aktiviert hast, dann aktivier die Drecksglocken. Warum? Frag net so dumm. Mach einfach. So funktioniert's Leben. Immer mache, was die anderen sagen. Das is richtig wichtig. Späßle, Kinder, merci für alle Donations, für alle neue Mitglieder, was heit wieder einige waren. Herzlichen Dank, es war mir eine Freude. Spiel is sehr gut. Ich freu mich auf Montag wie ein Schnitzel. Mir spielen selbstverständlich am Montag um 8 weiter. Ich werd privat, ja, offstream, da noch so ein bissel umeinander stöbern, nochmal den Weg zurücklaufen und die ganzen separaten Wege erkunden. Das tun mir im Stream net. Allerdings bin ich mir auch grad net so sicher, ob mir momentan auf dem richtigen Weg sind, aber das is ja net so wichtig. Mir sind Pro-Gamer! Mir brauchen keinen richtigen Weg! So, Freunde, herzlichen Dank. Ich wünsch euch was. Vorab schon mal ein schönes Wochenende. Wir sehen uns spätestens am Montag um 20 Uhr in gewohnter alter Frische. Hauen Sie rein, haben Sie Spaß, saufen Sie z'viel am Wochenende. Oh Gott, irgendwann stirbt jemand an der Sauferei und sagt, ich bin schuld. Haut euch eine, ich schleich mich jetzt. Moment, da gibt's nochmal die Abschlusströte. Eine ganz, ganz leise Babytröte, weil sonst kommt Birger rein und schlagt mich wieder. Das war die traurigste Tröte ever. Habe die Ehre.